Barum is denn de Chat so groß, als daten bloß Blinde zuschauen? Warum? Warum verschwindt der jetzt? Was is denn des schon wieder? Ich hab nix umgestellt. Jetzt streamen mer seit 2,5 Johr oder so. Hey Oliver! Servus, Birger! Bin wieder da, war am Montag net dabei, weil ich en Captain Marvel im Kino. Oh, wie is der so? Ich hab noch net gesehen. Ich hab noch net gesehen. Dät mich interessieren. Ja, net spoilern, ich sag das. Vergelt's Gott für den Zwickel. Warum hör ich nix? Was is denn heit schon wieder? Leit, ich darf mich net so viel mit dem Chat auseinandersetzen, bevor's losgeht. Was is das überhaupt für Chat? Was soll das? Ich hab nix da. Auf einmal is es so groß. Und man kann nix mehr lesen, sobald mehr wie drei Nachrichten drin sind. Was is das wieder? Harvey Dritterli! Ich bin's, der Birger. Herr Geibifi, vergelt's Gott für den. Grüß dich, Birger, gut schaust aus, as always, HB Dritterli. Merci, as always. Was is denn mit dem Chat kaputt? Warum denn? Warum kann net einmal einfach irgendwas einfach so funktionieren, ohne, weißt das? Warum geht mein Headset net? Ich hab keinen Ton! Irgendwas einfach. Okay, ich hab doch einen Ton. Ich hab doch einen Ton, ich bin bloß dumm. Manche Sachen ändern sich nie. So, warum kann ich da schon wieder nix lesen? Habe die Ehre an den, entweder Herr Fisch oder nix, der Two Plenty, der Titan, der Lucky, der Padre, der Mister Max, vergelt's Gott für den Zwickel und geht nur in 360p. Wie geht nur in 360? Das is doch net wahr. Wieso? Was is das? Was is denn das schon wieder, Leit? Ganz ehrlich. Vogel! Ah, läuft bei mir. Let's go, Fauchen. Let's go, Fauchen, Gustel, Vugel, Voglen und der. Merci, merci, merci. Bitte, bitte net schon wieder eine Minute. Jetzt bin ich 2 Minuten da und wird schon wieder mit dem Geld geworfen. Bitte, bitte, bitte. Bitte net. Mister läuft bei mir, vergelt's Gott für dein 20er. Warum der Chat heit auf der Seite kaputt is, keine Ahnung. Warum in YouTube, jetzt geht YouTube in HD. Jetzt hat sich's grad bei mir umgeschaltet. Hab's grad gesehen, ist kurz der Bildschirm schwarz und bam, jetzt is HD. Was weiß ich. Für alle, die, ganz ehrlich, scheiß auf YouTube, geht's auf Twitch. Sucht's auf Twitch nach Birger zockt, zusammengeschrieben, und schaut's dort zu. Is übrigens auch die Quali besser. Also für alle, die, weißt du schon, hier 360, was ich, hallo, ich stream, der Stream muss in Full HD gehen. Ja? Hallo? Hallo? Was is das? Haben wir 2019. Net das, wo der Herr Voss meint, wo man mir im Internet stecken, nämlich in der verfickten Steinzeit. Nein, in der Kreidezeit. Ja? Kommt der Herr, stell dir vor, du hast Internet und alles is voll geil, dann kommt der Herr Voss und CDU und sagt: „Fick dich, ab in die Kreidezeit, Bitch!“ Ja, so stell ich mir vor, is über Artikel 13 abgestimmt worden. Naja. So, jetzt nochmal von vorn. Erst einmal Special Greets an meine Moderatoren. Birgit, was um Birgit? Killswitch geht sehr gut. Vogel! Ich hab mir schon gedacht, dass da wahrscheinlich heit wieder irgendwas kommt. Es is ja wieder T-Shirt-Zeit und ich hab so viele alte Band-Shirts, die da überall rundherum liegen. Hab ich mir schon gedacht, dass da heit mal drauf angesprochen wird, weil interessant, sehr viele Metaler und Hardcore-Musik-Interessierte bei euch dabei sind. Das hab ich schon gespannt. Das hab ich schon gespannt. Du, das hab ich schon gespannt. Läuft bei mir 38, Schnacksel, Zwickel, geht, geiler Wichser! Richtig, wenn der Stream gar is, dann bin ich immer noch schnell da, schau mir die Donations nochmal alle an und schleider sauber, dass du sagst, wow! Alter, Killswitch Engage! Richtig, ja, siehst du, was ich grad gesagt hab. An mehrere Leute dabei, die Ahnung von Musik haben bei euch, offensichtlich. Bordel Hans, das war der Bordel, der Mister Max, au, ich zwick jetzt, bist so klar zum Sehen. Schnell, schalt wieder auf 360, aber was is denn eigentlich mit dem Chat los? Kruzifix, Alter, als, weiß ich net, als dät ich einen Stream für 80-Jährige machen, die nimmer gescheit sehen. Ich mein, ich seh auch net gescheit, aber gut, so, jetzt muss ich nochmal durchgrüßen, weil sonst geht gar nix. Herr Pointner, Herr Panzerwahrer Klaus, Johannes, Herr Alwine oder Frau Alwine, das weiß man nicht so genau. Aaron, Herr Paul, Herr David, Herr Jakob, Herr Luca, der Aaron Pros, Luca Dingsbums, Dennis, Peter, Leonard, die Kaiser Fresh Talks, der Josef, der Gaudi Nockerl, der Last Hunter, der Hans Wurscht, der Luca schon wieder, der Stefan, der Raps, YouTube, der Herr Hohlhut. Herr Hohlhut. Ich weiß nicht, gibt's einen Vollhut auch? Der Herr Nagel, der Herr Aldi, der Meister, habe die Ehre, der Toni, der Artikel 13, RIP, der Pointner, der Oberlandler, Geibe, für der Vettel, vergelt's Gott, Leute, ich kann's schon wieder nicht lesen. Gibt's noch der Larry Borschini Fliegerl statt Arme, is dann a peruanische Frau. sitzen jetzt auf dem peruanischen Fauchvogel. Wie kummst denn auf den peruanischen Fauchvogel? Anderl! Vergelt's Gott für dein Zwickel 50. Alter, ich hab schon wieder, der Birger 65, voll glotzen, kann leider kein Twitch. Hashtag, ja, das ist auch, das nervt mich. Da hat irgendwie, jetzt seh ich schon wieder, warum han denn Donations aber teilweise kaputt? Ich muss die Texte, glaub ich, kleiner machen, damit die da nicht, wer immer gerade Donation da lassen, das tut mir sehr, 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 sehr leid. Ich mach da gleich mal wieder mein Fenster auf, dass ich nachschauen kann, wen's ist. Zumindest mit die Twitch-Donations. Da haben wir uns eh schon mal ausgiebig unterhalten. Wer Donations da lässt, bitte den Link in der Beschreibung benutzen, nicht den Superchat. Das war toll. Also das ist kein Zwang natürlich, ja, aber das war super toll. Jetzt muss ich mal da kurz meine Events aufmachen. Eventlist, wo? Recent Events. Wer war das? Schauen wir mal, vielleicht war das eine Twitch-Donation. Der Gnädelfrido für 1 Euro, vergelt's Gott. Das R in Rock steht für richtige Musik. Das ist korrekt. Und wenn man Titanic ohne Anik schreibt, dann kommt außer, Tool ist die beste Band der Welt. So. Was ist denn los mit dir? Tommy Fritzl, nicht das. Was ist denn das für ein Name, Alter? Tommy Fritzl, Fritzl. Nicht der aus dem Keller. Jetzt check ich's erst. Das ist genau mein Humor, Freunde der Sonne. Genau mein Humor. Ja, da gibt's zu mir, wenn ich aufstehe, mir halt Standing Ovations geben. Aber leider hab ich keine Hosen an. Herr Fritzl! Vergelt's Gott für deine voll bis, oh, jetzt hör wieder auf! Hör wieder auf! So, das langt für den Monat mit Geld. Das ist recht, das ist recht. Das ist recht. Vergelt's Gott für den Zehner, Alter. Ist ja gut jetzt. So, das langt für den Monat mit Geld. Bitte, kann mir jemand sagen, warum der Chat so groß ist? Ich weiß es auch nicht. Du bist der beste Mann! Vogel! Chris, ich glaub, wir brauchen einen Vogel-Merch. Da muss ich dann mal, falls der Chris zuschaut. Normal schaut er immer zu. Und ja, weißt du eh. So, Laura! Weil's das du bist, mach weiter so, Bitch! Hat auch wieder kurz gedauert, ich weiß nicht, heute ist irgendwie, heute ist so ein Tag, da wo ich so, puh, puh. Wo ich so, da brauch ich ein wenig für Witze. Ich muss auch ganz ehrlich, ich bin heute auf der Flo! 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 Habe dritt, jetzt wird's Zeit für drei. Ja. Wir haben noch genau 2 Minuten, vergelt's Gott. RRRT, jetzt wird's Zeit für Dreiecksdepp. Vergelt's Gott, vergelt's Gott, vergelt's Gott, vergelt's Gott. Man muss dazu sagen, mir ist heute einmal seit langem wieder passiert, dass ich auf der Couch. Was ist denn los mit dir? Herr Pepe! Herr Pepe! Herr Pepe, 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 da fällt mir jetzt leider Gottes kein Blödsinn nicht ein. Chris, vergelt's Gott für deine Vollbier-Squad-Mitgliedschaft. Flo, vergelt's Gott für deinen Zehner, as always. Der kommt auch jedes Mal, wenn wir online gehen. Bitte, lieber Chat, einmal in den Chat. Hab ich dritt, Mister Purple! Mister Purple! So, warum zur Hölle da hinten der Chat so riesig ist, ich weiß nicht. Ich hab eingeschaltet und auf einmal war's so. Und dann hab ich ja 5 Minuten vorher nimmer gesehen. Passt schon, vergelt's Gott für den Euro, wann kommt dann einmal ein Birger-Patch? Was für Birger-Patch? Meinst du, also, ja, ich weiß schon, was du meinst. Für die Kutte! Für die Kutte! Also, ich war nie Kuttenmettler. Ich war nie so richtig, ich war nie richtig Mettler. Ja, da ich mich niemals bezeichnen, weil ich schon ziemlich lang eigentlich alle Musikrichtungen her, die mich interessieren. Oder die, es gibt halt diese typischen Klischees. Ja, alle Hip-Hopper sagen, ja, der verdammte Mettler. Die Mettler sagen alle, ja, die verdammten Hopper, das sind lauter Vollidioten. Und alle gemeinsam sagen irgendwie, ja, die ganzen Techno-Idioten sind alles Vollidioten. Aber mittlerweile finde ich, glaube ich, in jeder Musikrichtung irgendwelche Sachen, die mir richtig gut gefallen. Deswegen, ich bin nicht so der Kuttenmettler, aber so ein Patch war schon. Herr Senfker, vergelt's Gott für den Drickel. Hab ich da grad Depp gehört? Ich muss dir mal so bildlich vorstellen, du liegst daheim, irgendwo im Internet schreibt jemand Hashtag Depp und dann wird der Senfgeier wach, drückt auf irgendein Knöpferl, willkürlich irgendwo und ist sofort im Stream herin. So läuft's. So, wir haben noch genau 1 Minute. Was ist der Plan für heute? Der Plan für heute ist folgender, dass wir mir nämlich einmal ein Stückel weiterkommen mit dem verdammten Spiel und nicht so viel Blödsinn schmatzen, wie wir das am Montag da haben. Am Montag war schon krass. Also Montag war schon, keine Ahnung, ich weiß vom Montag gar nichts mehr. Da ist bloß noch, keine Ahnung, da ist bloß noch aus meinem Maul rausgefallen, was mir eingefallen ist. Unter anderem Habe Dritterli, Special Greets an alle Schweizer Zuschauer. Habe Dritterli! So, jetzt muss ich mal ganz kurz mir noch ein Sprite lenken. Man muss nämlich wissen, mir ist heute seit langem mal wieder passiert, dass ich auf der Couch eingeschlafen bin und um Viertel nach 7 aufgewacht bin. Total deppert. Oder was für ein Jahr haben wir eigentlich? Und dann ist mir irgendwann so eingefallen, fuck, heute ist Mittwoch. Heit is Stream und du hast grad geschlafen und weiß ich nicht. Vielleicht bin ich heit ein bissel träger als sonst. Man möge mir verzeihen. Muss auch einmal sein in meinem Leben. So. Jetzt muss ich mir mal schnell Sprite lenken, damit's wieder wird, und dann fangen wir an, tät ich sagen. Oder was sagt ihr? Wie geht's euch denn so heit? Wie geht's euch denn so heit? Geht's euch gut? Geht's euch schlecht? Geht's euch so, geht so, geht so, geht so, geht so? Ich mein, heit is schon Mittwoch, haben wir die Hälfte von der Dreckswoche haben wir schon wieder geschafft, ist alles gut. Sprite ohne Monsterkoppel geht nicht, Kinder. Geht nicht. Mei, was hat denn der Chat für einen Schlaganfall? Was ist denn das da eigentlich? Keine Ahnung. Muss ich mir bis zum nächsten Mal, muss ich mir anschauen. Hilft nicht. Hilft nicht. So, wie schaut's aus? Hey, läuft bei mir, vergelt's Gott für den Zwickel. Sauf ist das Ziel, Gustl, okay, jetzt reicht's. Da kann ich jetzt nicht so hundertprozentig nachvollziehen, was mer sagen wollt. Das waren für mich lauter einzelne Wörter in einem Satz angereiht. Keine Ahnung. So, was ich jetzt vorschlagen tät, was ich jetzt vorschlagen tät. Freunde der Sonne und des billigen Alkohols. Jetzt machen wir's, weißt du, was wir heit einmal tun? Weißt du, was wir heit einmal tun? Jetzt machen wir's wie alle anderen YouTuber, bevor es überhaupt losgeht, bevor ihr überhaupt gesehen habt, um was das heit geht. Jetzt drückt erst einmal da unten auf den Like-Button. Das ist aber das Allergeilste. Das Allergeilste. Da kommt ein 10-Minuten-Video, 10 Minuten und 2 Sekunden, damit man Werbung einschneiden kann. Und das Erste, was er sagt, ist: „Ja, lass mal, Alter, lass mal ein Like da, bei 5000 Likes fress ich meine Scheiße, du Spacken!“ Ist das eigentlich normal? Ist das YouTube Deutschland? Schon, oder? Ist es immer noch so? Ich weiß nicht, ich verfolg fast keine YouTuber nicht selber. Deswegen, weiß ich nicht. Ja, lasst mir ein Like da, für 18.000 Likes ess ich meinen Stuhlgang und sauf vorher 40 Weißbier. Knilfrido, vergelt's Gott für den Euro, ein schönes Kopperl oder auch gut gebrüllt, Tiger. Mit IE. Bei Tiger mit IE kannst du nicht einmal außerreden, dass du aus Versehen aufs E gekommen bist, weil das so weit auseinander ist. Gaudi, vergelt's Gott für den Euro. Mit dem Geld spenden reicht's von mir. Ja, ja, ich merk's. Läuft bei mir auch da rein, ich merk's. Vergelt's Gott für den Zwickel. So. Wo haben wir jetzt stehen geblieben? So. So. Ja, stimmt. Das Zweite ist natürlich, nachdem du jetzt ein Like da lassen hast, obwohl du gar nicht weißt, um was das überhaupt geht, lass jetzt noch ein Abo da. Das ist das Allerwichtigste. Also ohne Abo fange ich gar nicht an. Keine Ahnung, bei einer Viertelmillion Abos steck ich meinen Finger in den Arsch und blas mich auf. Und wenn's dann noch die Glocken einschaltest, sobald dann der erste Glocken einschaltet, dann zerreißt's mich. Okay? Schaffen wir das? Schaffen wir heute 4 Millionen Likes, Alter? Schaffen wir die 4 Millionen, du? Bei 4 Millionen mach ich ein Prank-Video. Wie mich die Leute alle aufregen. So, jetzt hätt ich fast auf Sekiro gedrückt. Wir spielen natürlich Tomb Raider. Kinder, los geht's! Knilfrido, vergelt's Gott für den Euro. Handy und Wurstfinger passt nicht. Gaudi. Oh, Entschuldigung, Entschuldigung, Sprite muss aus. Sprite ist wirklich ein gutes Getränk. Sprite ist wirklich für eine gesunde Ernährung wirklich wichtig. Wer lässt jetzt da schon wieder was da? Ohne dass ich sehe, wer es ist. Der Guy Biffy schon wieder. Pass auf, ich lese vor. Vergelt's Gott für den Euro. Frisch geliked und durch Dampf von der Clean Mod. Grüß noch an deine Mädels Laura und Andrea. Grüß vom Guy Biffy, Laura und Andrea. Der Nietzsche, vergelt's Gott für den Zwickel. Bei 5000 Likes frisst er Leberkäskrapfen. So müssen wir's eigentlich machen. Nein, bei 5000 Likes fahr ich zu Maika vor die Haustür. Lass mir einen Weißwurst-Curry King geben und friss ihn vor laufender Kamera. Unregarded. Vergelt's Gott für den Zwickel, das ist ein neuer Name, deswegen hab ich so lange gebraucht zum Lesen, Alter. Ich kann nicht richtig lesen. Habe Tritt aus der Maschine Straubing, meine Freundin und ich sind bereit, let's go. Dann nochmal Special Greets nach Straubing aus Landau. Das ist gar nicht so weit weg. Und jetzt, wenn wir dann auf Spielen drücken täten, dann darf vielleicht das Spiel irgendwann einmal losgehen. Und dann schauen wir mal, wie weit dass wir heute kommen. Okay? So. Ich hab einen schwarzen Bildschirm, falls irgendjemand interessiert, was jetzt eigentlich passiert oder was das da wird. Wir spielen mal Shadow of the Tomb Raider. Ne? Und wir haben einen Depf. Hauptsächlich geht's um Depf. Was ich aber letztes Mal auch schon, und lustigerweise hab ich, das darf ich eigentlich gar nicht laut sagen, dass ich da mit meiner Mom drüber red. Bernd Lanz, vergelt's Gott für den Euro. Sprite. Ja, ich hätt gern. Oh, ich hätt gern. Das sind aber die Allergeilsten. Hey, Oh, lecker, Big Mac Menü. Ja, welches Getränk? Ketchup Mayo. Ja. Welches Getränk? Ja, Sprite. A Sprite mit einem scharfen. So, hier. Was ist jetzt da? Komm da mal, komm da, geht da a Bettl auf, geht da a Bettl auf. Hallo? Ja, geht doch. So. Fortfahren, mir haben ja irgendwo in Kuba Kawapsel, sonst wo, was weiß ich. Is eh wurscht. So, lustigerweise unterhalt ich mich mit meiner Mam, Grüße an Mam, falls sie zufällig zuschaut, wer weiß das schon, die gibt sich die Scheiße da aa, aber ich weiß aa net warum, hat halt aa nix zum tun. Und da, es ist ungelogen. Ungelogen, weil er grad aa so schön im Bettl ist. Die erste Frage meiner Mam war folgende: Wieso flippen denn die alle auf ihren Depfer so aus? Sehen die den Arsch net? Vogel! So, wo sind mir letztes Mal stehen geblieben? Heit gibt's mal ein bissel en serious Stream, ja? Serious Gameplay. Kinder, Dirndl und Buam. So, jetzt müssen wir hier. Eini in die Höhle geht's. Mir müssen eini in die Höhle. So, wenn da hier ist da irgendwo ein Vogel? Nein. Letztes Mal hab ich aa en beinand gehabt wie ein Stor. Hier hat ein Blutbad stattgefunden. Was ist passiert? Blutbad stattgefunden. Wir haben jetzt da quasi eine Höhle gefunden. Und was auch immer da passiert ist, aber da liegen ein Haufen Soldatenseppen umeinander und die haben sauber im Anus. Im Anüschen, muss man wissen. Ja? Der Schweizer sagt zum Anus Anüschen. Das schaut mir da so, als müsst er die Leit erschießen. Nein, doch net. Waren mir da letztes Mal net schon? Ich weiß gar net. Ratzen, pfui Deiwel, Herr Geibefisch, Neichsel der Neuro, Grüß an grandiose Birgermann. Mann, du kriegst kein Greets, falls du zuschaust. Herr Thaler! Ich kann's net lesen, es tut mir leid. Dritt, wieso gibt's den Montagsstream net als Video? Den gibt's als Video. Den gibt's als Video. Hab ich den vielleicht net in die Playlist eido? Das kann sein, das hab ich vielleicht vergessen. Das hab ich vielleicht vergessen. So, was passiert jetzt? Wir haben ja irgendwo in irgendeiner abgefuckten Höhle drin, wo Leit gepfählt werden. Gib doch mal das, was ist denn das? So, haben wir schon wieder so weit, selbst bei Was ist denn los mit dir? Unregarded! Rearguarded. Vergelt's Gott, Mister Unregarded, für deine Mitgliedschaft im Vollbier-Squad, dem besten Squad der Welt. Herzlich willkommen im Vollbier-Squad. Mister Regarded, Mister Regarded, herzlich willkommen, yeah! Lieber Chat, ab in den Chat, hab ich Mister Regarded. Ja, was? Moonstache. Lieber Grieß aus dem Mecki in Passau. Was, ihr sitzt im Mecki und schaut euch meinen Scheiß an. Dann bestellst du jetzt, dann geb ich dir jetzt einen guten Tipp. Jetzt kaufst du einen McRib mit einer Currysauce, nimmst die halbe Packung Currysauce, schüttst die in McRib eini und frisst ihn. Und dann sagst du nochmal Danke. So, ja, wir haben ja grad durchs Feuer gelaufen und haben ja fast verbrennt. Jetzt hab ich jetzt 35 Erfahrungspunkte gekriegt, aber wofür? Tempel des Lebens. Ja, das kann man jetzt wieder nicht lesen, weil ich da sitz, aber ich les vor. Ein Steinabrieb über den Tempel des Lebens, den haben wir gekriegt. Alte Dialekte. Sammeln und studieren Sie alte Dokumente, Wandgemälde und Relikte, um Ihr Wissen über indigene Kulturen und deren alte Dialekte zu erhöhen. Besseres Verständnis alter Dialekte ermöglicht die Übersetzung höherstufiger Monolithen. Was auch immer, also ich weiß, was Monolithen sind, aber ich weiß nicht, was für eine Bedeutung das im Spiel haben. Ja gut, dann springen wir drüber. So. Jetzt, ja genau, das hab ich mir eigentlich erhofft. Oh, die Grafik, Alter! Weißt, da muss man sich jetzt einfach einmal, da muss man auch einmal hergehen. Da muss man einfach einmal das anschauen. Ja? Muss man sich einfach einmal Zeit lassen und das anschauen. Vor allem, wie das Licht da um einer kommt mit dem Dschungelzeug, das runterwächst und so. Die ganze Atmosphäre, die dieser Tempel versprüht schon am Eingang. Ja? Selten gesehen in Spielen. Und ich hab schon viele Spiele gespielt in meinem Leben. Jonah, ich bin jetzt im Tempel. Und mit viele Spiele meine ich viele Spiele. Einige Zahlen. Ich überprüfe das. Herr Oberländler, für den Birger aus Passau, ein McRib. Haha, der kommt automatisch. Den versteh ich nicht. Ich bin halt nicht so. Tut halt nicht schon wieder weh. Nein, nicht. Hey, ich hab eigentlich kein Problem. Was, was, was? Die Zahlen auf den Säulen scheinen Anfänge von Daten zu sein. Ixchel ist links, Chakchel ist rechts. Wie bitte, was? Erstens, dass da vorne, hab ich gemeint, der Eingang ist und da lauter Schlangen unten sind, hab ich nicht kommen sehen. Hashtag Zero Deaths! Danke, hab ich jetzt gemacht. Vogel! Ja, in dem Tempel werden wir keinen Vogel nicht finden. Die Frage ist, was hat die jetzt mit Händschel und Dändschel? Das ist, hat's gesagt, was hat's gesagt? Links ist, rechts ist drei. Das hab ich gehört. Jetzt probieren wir einfach mal, was passiert, wenn wir da rumdrehen. Meister, einfach geht's gut. Aber sonst geht's ihr gut. Grüße aus der Linz, aus Linz. Special Greets an meine Lieblingsnachbarn. Habe die Ehre. Und wieder da, geil ich schon wieder. Hab ich doch gesagt, hört auf mich, hört auf mich. Ich bin verwirrt. Ich bin halt nur zur Hälfte da. Ich weiß nicht, was ich da tun soll. Ja, jetzt ist das Ding da rausgefahren, also wird schon passen. Okay, da ist jetzt ein Punkt drauf, das wird nicht eins bedeuten, ja? Da werden sich die Inkas nicht gedacht haben, so, 10 ist ein Punkt und 8 haben vier Punkte und weißt du eh, wie es ist. Und rechts da ist auch so ein Punkt dort. Da, sieht man das? Sieht man das rechts neben? Was ist also links? Ha, links ist gar nichts. Okay, toll. Max 5. McRib, ja, darfst du tot. Ich kann halt eine Sätze nicht vollenden. McRib, ja, darfst du tot. Smiley, okay? Ich kann nicht folgen. Merci, Leute, wer immer da gerade eine Donation da lassen hat. So. Ich muss jetzt da mal, also da war der McRib, jetzt versteh ich's. Jetzt hab ich's verstanden, okay. Okay, jetzt hab ich's verstanden. Bloß, dass man McRib halt mit B schreibt. In meinem Kopf hab ich's mit B geschrieben. Es tut mir leid, ich hab nicht verstanden. Ich hab nicht verstanden, da muss ich rauchen. So, also ich hab auch immerhin. Ja, was kann ich da jetzt tun? Kann ich da was Tolles tun? Sehr gut. Sebi Remix, Drittbierger. Was hältst du von dem Augustinerkrug gehalten? Grüße aus Minge. Weiß jetzt auch nicht, was ich vom Augustinerkrug halten soll. Das? Weiß ich auch nicht. Wird schon passen. So, die Frage ist, was zum verfickten Henker tun wir da? Was passiert da? Liebes Spiel, ich kann leider weder Inka noch Maya-Sprachen lesen. Aber also da war jetzt auf der rechten Seite der eine Punkt, wir haben den einen Punkt her da und jetzt öffnet sich diese Tür. So, dahinter ist offensichtlich noch einmal eine Tür. Mit, weiß ich nicht, das linke sind Leberkassbradel, rechts sind Punkt, was, ich, was? Ganz ruhig jetzt. Ah, jetzt pass auf. Gnädelfriedhof. Wie ein McRib schreibt man mit B. Wie ein McRib schreibt man mit B. So, jetzt ist die Frage. Ja, ich hab's schon verstanden. Links sind drei Leberkassbradel. Jetzt sehen wir mit da mehr Leberkassbradel her. So, und wir. Ja. So. Da links sind zwei Leberkassbradel und oben dieser Strich mit drei Punkte. Wie kann ich das obere Ding dran? Kann man das obere Ding da auch dran? Kann man das umschalten irgendwie? Nein, kann man nicht. Okay. Passiert dann da irgendwas? Nö. Was haben wir da? Leberkassbradel, Leberkassbradel, Strich mit drei Punkte. Na, drei Punkte. Ja, ja, ich seh schon. Ich seh, I see what you did there. I see. Okay, bricht das obi? Nicht obibrechen. Kommt nicht obibrechen. Ob das jetzt funktioniert hat oder nicht, das weiß keiner. Noch eine Tür? Das kann nicht alles sein. Das kann nicht alles sein. Noch eine Tür. So, da können wir dann dahin. Verdammt, das war so klar. Zu knapp. Jetzt sind da vier Sinne. Ah, es ist der endlose Steinboden, der immer und immer wieder kommt und wegbricht und wieder kommt. Herr Thaler! Ja, den hast vergessen, zefix, da war mein Arbeitsdienstag für den Arsch. Was? Was für Arbeitsdienstag? Heute ist Mittwoch. Leute, also entweder bin ich halt komplett geistig behindert oder keine Ahnung. So, wir können immer bloß das unterste Ding da dran. Also, wie verstehe ich das? Da müssen wir das Leberkassbradel her dran. Her mit dem Leberkassbradel. Dreimal Leberkassbradel, Strich, drei Punkte. So schauen wir gut aus. So schauen wir gut aus. Un da hammer, was hammer da? Da hammer jetzt aa vier Sachen. Da hinten han aber kane vier Sachen. Was is dann des widder für e Bleedsinn da? Versteh ich net, versteh ich net, weil ich versteh. Da is net, gibt's vielleicht e leere Fläche, wer weiß des, wer weiß des. Achtung. Nö. Was kimmt ner leeren Fläche am nattersten? E Strich. Okay. Probiere mer des da. Ah! Rätsel! Jonah, Pro! geht's voran? Der Himmel, Alter. Unvollständiges Datum und eine Darstellung von Chakchel. Ich hab hier zwei Daten und Ixchel. Das linke Datum kenne ich irgendwoher. Das Foto aus Cozumel. Vielleicht ist da ein Hinweis. Cozumel, Chapchel, Chlelel, Rel, Lol, was? Lel. Tab öffnet die Ansicht, um Artefakte zu untersuchen. Manipulieren Sie alte Relikte, um versteckte Informationen zu finden. In der langen Zählung der Maya besteht jedes Datum aus fünf Zahlen. Diese Zahl wurde beschädigt und sieht wie eine 13 aus, ist aber in Wahrheit eine 8. Das macht einen Unterschied von 2000 Jahren und vollkommen andere Positionen der Sternbilder aus. Der Sternweg führt also nach Westen, zu irgendeinem Ort in Peru. Okay, weiß ich net, was mir jetzt des in meiner Rätselei hilft, aber da hammer's doch, da is doch unten nix. Is da unten noch irgendwas? Also, ich weiß überhaupt net, was ich da überhaupt tu. Ich weiß überhaupt net, weiß ich net, dann tun mer halt nur e Leben. Ah, da is was unten. Sieht ma. Okay, Jonah. Ah, wart mal. Was ist die letzte Zahl für Chakchel? Waagerechte Linie mit zwei Punkten darüber. Waagerecht. 7, oder? Danke. Waagerechte Linie mit zwei Punkten. Waagerecht, ein Punkt, drei Punkte, vier Punkte. Ja, es gibt hier keine. Vielleicht gibt's es aber aa da hinten. Was war dann Chapchel? Was is Chapchel? Alter, Kruzifix, ich kann kee Inka. Hallo? Jetzt, Chapchel war rechts. Sag mal, des war rechts. Was is dann jetzt mit der Musik, Alter? Herr Kriegbaum, so. Mir geht's gut. Die US-Doktor schwieg. Hab ich. Die Video vom Montag, C-Fix, die schau mir de immer am nächsten Dok o. DFRAAMNZZIIISSKAARRR. C-Fix! Vergeht's gut, vergeht's gut, vergeht's gut, Leit, vergeht's gut. Special Greets in die Schweiz. Mir hammer da. Das war's. So, ganz kurz, wenn ich mal vergiss, dass ich einen Stream online stell. Der Stream is immer online. Ja, ich vergiss nur manchmal, dass ich ihn in die Playlist setz. Dann geht's ihr in meinem Kanal einfach auf Videos und da san alle Videos zur Not drin. Ja? Normalerweise tu ich aber sofort, nachdem ich aufhör zum Streamen, den Stream als Video in die Playlist vergangene Livestreams, die ihr dann in meinem Kanal find's, für alle, die sich das im Nachhinein anschauen. Ja, und am Montag, glaub ich, hab ich's vergessen. Weiter! Fähigkeitspunkt! Wer braucht Fähigkeitspunkte? Da, kannst lesen. Ja, jetzt kann ma's net lesen. Ja, is ja wurscht. So, wo san mer? Is ja gut jetzt. Bonnie, ich kann kee Inka. Bitte als Age of Empires Sound einfügen. Ich kann kee Inka. Oh, was is da jetzt kaputt? Jonah. Schiebe, Mizi-Fee. Mizi-Fee. Oh, hey, Abby. Hier ist eine Wandmalerei. Es stellt offenbar eine Reise dar. Felix, merci dir. Zugang durch ein Jaguar. 5 Schweizer Franken, wie viel Euro san dann des? 500. Richtung des Silberauges. Merci dir. Unterwegs ist eine Spinne und ein Adler steigt zu einem Tempel auf. Na wehe, es kemmen Spinnen, Alter. Da hört sich der Spaß auf. Schalt aus, bin ich raus. Ich weiß, wo das Jaguarmaul ist. Wirklich? Ja, Katzenskulptur, große Zähne. Oh, er ist zurück. Lara, bist du okay? Ja, ich geh zurück. Gut. Das hier wird dir gefallen. Ich bin Pro-Gamer, ich brauch kee Inka, ich brauch bloß en Arsch. So, ja, ich hab doch keine Ahnung, wo mer hin müssen. Komm, da müssen mer da irgendwo hin. Ah, da gibt's ja, schau, da gibt's lauter so Abschriften, die ich alle überseh. Was hammer hier? XP! Da brauchen mer XP! Beziehungsweise EP! Oh, 33 Prozent Abschrift hammer. Reisinger! Habe dritt, kann halt leider. Oh. Aber Anstands-Donation, Alter. Weißt, 2,50 Euro hätten se aa do. Aber was red ich denn seit 3 Monaten? Ich weiß net. Reisinger, von ganzem Herzen vielen Dank für, du weißt das schon. Vielen Dank, vielen Dank, vielen Dank. So, Loot eisammeln. Merci. Schad, dass du net zuschauen kannst. Aber nächsten Montag sieht man sich wieder. Und wenn's is, schaust das Video im Nachhinein an. Net wahr? Herr Glücksbaum, mehr hab ich net. Vergelt's Gott, es is ja gut jetzt. Ich verstehe es nicht. Es ist fast wie kreolisch. Ja, Inka, kreolisch. Oder leck mir doch am Arsch! Vertiefen Sie Laras Wissen über den Mam-Dialekt. Mam? Was is denn der Mam-Dialekt? Weißt du, ich weiß, was der Mam-Dialekt is. Wenn die anderen von der Isarbrück springen, springst du dann aa! Sau dich net voll! Und was noch? Was is noch so der typische Mam-Dialekt? Ab in den Chat damit. Und wenn sie dann andrehen, das is das Allergeilste. Was, Mams beim Essen. Wenn du beim Essen sitzt, so, der erste Satz von der Mam, egal was is, egal ob du 30 Jahre alt bist, 12 Jahre alt bist oder 5 Jahre alt bist. Pass fei auf, dass die net andreht. So, dann sitzt du da, frisst, dann dreht's die an. Ich hab's dir doch gesagt, da! Weißt, und dann sitz ich so da und denk mir so, ja, Mam, ich hab mich mit Absicht andreht, also, um 10 bist du daheim! Ja, gehst du dann um. Weil wenn die Schweizer mit dem Geld schmeißen, wenn die Schweizer mit dem Geld schmeißen, dann hast du's geschafft im Leben. Felix, vergelt's Gott. So. Du, egal. Oh, wir haben schon wieder ein Monument gefunden. Interessant. Hand aufs Herz, hat irgendjemand eine Ahnung, was wir mir da tun? Depp für en Mulchbackel, das is richtig. Militüttel. Ein saubere Militüttel. Oh, was ist hier? Krallen des Adlers. Benutzen Sie einen Seilpfeil von Ästen aus, um Feinde zu töten und aufzuknüpfen. Wie bitte? Wie bitte? Mir lynchen mir quasi. Mir lynchen mir ab jetzt. Hallo, ich bin Pro-Gamer, ich lynch nur noch. Hallo, ich bin Pro-Gamer, ich brauch kein Inka. Mam-Dialekt, geh doch mal aus zum Spielen. Was das dann der Sohn-Dialekt is? Mam, ich kann net auf Pause drucken! Herr Graf Akko, vergelt's Gott. Und er passt schon, ohne Mam-Dialekt. Es is ja gut, Leut, spielen wir halt ein wenig. Nicht schon wieder so fake. Für den Birger ist Deutsch schon schwer genug. Ja, hallo? Das war knapp, Alter. Das war knapp, aber das schaut mir fast so, als müsste man da. Wie ist der Kopfsprung gegangen? Und zum Springen dann C. Oh, geil, schau hin. Like a boss! Piranhas? Piranhas sind gefährliche Raubfische, die angreifen, sobald sie Lara entdecken. Okay, das werden wir dann schon sehen. Unterwassertarnung. Verstecken Sie sich im Seegras. Geil. Wo muss ich überhaupt hin? Ja, ihr pfanzelt schon wieder. Tut mir sorry, zwecks spät einschalten, nochmal einen Physiotherapie. Weißt du, oh ja, wie geht's denn eigentlich? Wie geht's denn? DRRD duat ma sorry ZWNG SM Schippert. Das auf gleich! Merci, Alter. Merci, Alter. Wie geht's denn überhaupt? Wo soll ich denn da hin? Kann die ewig dauern, oder was? Herr Pfanzl, du bist schuld. Du bist schuld. Merci. Merci. Merci für deinen 15er. Merci für den 15er. Wie geht's denn überhaupt? Und kein Mensch braucht sich entschuldigen. Kein Mensch braucht sich entschuldigen, wenn er nicht einschalten kann. Was soll denn das für Art und Weise sein? So, wir tauchen jetzt da durchs Gras durch. So schaut's aus. Müssen wir überhaupt hin? Da müssen wir hin. Warum haben da Felsen? Warum haben da Luftlöcher? Wo muss ich denn überhaupt hin, Alter? Das ist aber interessant. Interessant platzierte Luftlöcher haben das da. Okay. Dahinter müssen wir offensichtlich. Oh, da haben Piranhas! Piranhas, einen Stern! Einen Stern! Da schwimmen wir gekonnt durch. Ja? Die Piranhas, die haben ja blöd wie drei Pfund Fackidreck. Das ist ja Wahnsinn. Das ist ja Wahnsinn. Ja, und jetzt geht mir dann gleich wieder die Luft aus und kein Mensch mehr. Also, wie lange kann denn die die Luft da halten? Spinnst du, oder was? Ja, schneller schwimmen. Du, ich bin. Ah, jetzt wird's eng. Uh, jetzt wird's eng. Da vorne ist ein Luftloch. Schneller. Lari! Lari, schwing deinen Arsch! Schwing deinen Arsch ins Luftloch, ey! Lari! Alter, wie lange das dauern kann. Ja, das war aber kurz vor 7, gell? Birko, hab ich Dritteli! Merci für deine 2 Schweizer. Für deine 2. Er pfanzelt! Er kann einfach net ohne en Bockfotz-Apache, kann er einfach net. Merci dir, C-Fix, mir geht's wieder besser. Auf alle Fälle besser wieder. Mir geht's wieder besser, auf alle Fälle besser wieder, Lara. Das is recht, das is das Allerwichtigste. Jetzt hört's halt mal auf. Is das Mumu? Er läuft bei mir vergessen, gefällt jetzt mal, ich krieg irgendwann en Schlaganfall mit euch. Is das die Mumu Rail, Alter? Da weiß ich, jetzt stell ich mir sie da nackert vor, wie es auf einer Eisenstang breithaxert umsitzt und dann einfach umeinander rutscht drauf. Und dabei so ein geiles quietschendes Geräusch, so, als tät die ganze Zeit Haut bicker bleiben. Das tut gut. Mein Gott, dann, wo sind wir jetzt wieder? Oh, da unten gibt's Korallen. Wir müssen mal looten. Kinder, looten. Also weißt, was mir so ein bissel abgeht bis jetzt halt in dem Spiel? So die Springer-Rätselei, so wie am Anfang. Aber ich glaub, das kommt noch. Leute, is ja gut jetzt. Bei Baron Potato da oben wieder allein. Alter, den Tag, an dem Mams und Freundinnen verstehen, dass man da nicht einfach so auf Pause drücken kann. Bei den malen wir uns alle ganz fett im Kalender an. Ja, das, ja. Oh Gott. Lass das doch. Tut mir leid. Was ist jetzt passiert? Hat sonst jemand geschafft? Keine Ahnung. Jetzt, Moment einmal, jetzt erst mal looten. Kinder, erst mal looten. Dann bauen wir uns ein paar Pfeile. Und heut schauen wir mal, ob wir ein bissel ein besseres Aim an den Tag legen als letzten Montag. Da haben schon wieder. Basislager? Hier Omikron-Team. Wir wurden angegriffen. Basislager, komm! Irgendwas? Ruhe. Ich muss was hören. Wenn Sie sich auf einem Ast befinden, halten Sie F, um einen Seilpfeil abzufeuern. Irgendwer? Und einen Feind durch Hochziehen auszuschalten. Es kann nur eine Leiche pro Ast versteckt werden. Das wär schon ganz schön brutal. Ich kann noch. Oh Gott. Sie sind hier. Headshot, Smurfin! Was, 13, 14er? Wovor haben die so viel Angst? Rauscher, was ist denn da? Aber ich lass, vergeht's grad wieder. Ich hör jetzt bitte schön auf mit so viel, schon wieder, weiß das nicht. Oh, looten. Looten müssen wir. Anfang von deinem Stream verpasst. Bevor's hockst, wieso is Gericht und funktioniert wieder. Da hätt ich Apache für so lang, wie wir jetzt aushandeln. Was handelt man aus? Der letzte Apache für so lang, wie Der letzte Apache für so lang, wie mir Jets aushandeln. Jets? Du möchtest Jets aushandeln? Ich nemm en Tornado. Ich kenn mich nicht aus mit Jets, tut mir leid. Ich war ein Witz. Vergelt's Gott, Leute, Rauscher, vergelt's Gott. Ich hoff, der Bereitschaftseinsatz ist alles gut. Bereitschaftseinsätze, egal wo. Hört sich für mich so ein bissel nach Rettungsdienst oder irgendwas, aber so, der ist definitiv wichtiger als mein Scheiß hier. Okay? Da brauchen wir nicht diskutieren. Scheiße, ich hab mein Funkgerät verloren. Scheiße, ich hab. Ist ja gut, geil, wie wenn die Burschen die Lari am Baum sehen, rufen sie Vögel. Was? Was war das? Ja, was, was? Was, wo, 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 wo? Was war denn das jetzt? Bleib mal du da schön in deiner Stellung sitzen. Wo bleibt die Verstärkung? Verstärkung ist unterwegs. Was war, was, wo, warum? Sie sollen sich beeilen, verdammt! Möchtest du mich verarschen? Wenn das jetzt wieder in einem Horrorspiel endet, dann krieg ich, dann krieg ich einen Vogel, Leute. Was tut denn da so? Bleibt bloß weg von mir, verdammt! Ganz ruhig, alles gut. Kannst du mir sagen, was passiert ist? Da waren nur blaue Gleich verrammen, gleich weg damit. Angriff. Die Schreie. Knochen. Es ist vorbei. Du bist sicher. Ich bin mir nicht so sicher. Nicht hierher. Alles okay, alles gut. Du, Leute, ich bin mir da nicht so sicher, ob wir da hergehören. Wir sind tot. Wir sind tot. sie gefunden. In Sicht. Zugriff. Du bist so gut wie tot. Das wird dich. Die mit ihren fucking Granaten, warum haben wir eigentlich keine Granaten? Gib mir Deckung. Ankunft in Kürze. Hangar in Sicht. Leise, Kinder, leise, Kinder. Raus, vergesst nicht, nein, kein Rettungsdings, ich bin bei der Deutschen Bahn als Leit- und Sicherungstechniker angestellt und repariere Signale, weil, ah. Okay, das ist dann vielleicht nicht, obwohl, da kann mit Sicherheit auch ein Scheiß passieren. Man ist vielleicht doch. Ja, Leit, jetzt ist ja gut! Wir sind hier. Ja, weißt du, ich hab eigentlich gemeint, wie lang ich nimmer donaten soll, sitzen zwei Elefanten auf einem Bank. Ich hab eigentlich gemoant, wie lang i nimmer donaten soll, sitzen zwei Elefanten auf am Baum, kimmt a Rudelstaubsauger vorbei. Wo ist da Fehler? Staubsauger han koane Rudelviecher. Ich kenn das von einem Rudel Gurken. Da fliegt ein Rudel Gurken vorbei. Was ist der Fehler? Erdbeeren agieren nicht im Rudel oder irgendwas. Merci, Alter. Merci, merci, merci. Wie lang's nimmer donaten sollst. Es klang für heut auf alle Fälle. Ich weiß nicht, wie viel das heut schon wieder war. Es ist alles gut. Es ist wirklich, Leute, bitte, bitte bringt's mich nicht wieder dazu, dass ich umeinander ragen muss, wegen dem, weil ich mit Geld zugeworfen werde von immer die gleichen Leuten irgendwie. Vielen herzlichen Dank, ihr wisst es eh. So, irgendwas Seltsames passiert da auf alle Fälle. Und ich bin mir nicht so sicher, ob ich da Was sind das für Kreaturen? Ja, Kreaturen. Ich mag nichts zum tun haben mit Kreaturen. Könnt ihr mich bitte in Ruhe lassen mit Kreaturen? Da hab ich ehrlich gesagt überhaupt kein Interesse dran. Es muss einen Weg hier rausgeben. Vielleicht in der Richtung, wo sie herkamen. Ich weiß nicht, was mir das sagen soll. Da oben soll ich auf, oder was? Was han denn das jetzt wieder für Typen, die da daherkommen und umeinander zipfen? Bernie, hab Tritt! Miteinander, Birger, alte Matz für en Gustl. Vergelt's Gott für den Zwickel, da werd ich mir sauber einen leisten davon. Vielleicht aber auch ein Liesl, wer weiß das schon. Obispringen sollst, du Nudel. Wo müssen wir hin? Da müssen wir hin. Obi mit dir, los geht's. Ich ahne Fürchterliches. Ich mag nix mit irgendwelchen so komischen Gichtelviechern, mag ich nix wissen. Lasst mich in Ruhe. Weil Gott, überall Leichen. Die Kreaturen haben sie getötet. Ja. Aber warum? Ja, weiß ich nicht. Jonah, Abby. Da schaut's halt aus, als hätten irgendwelche Soldaten irgendwas zum Suchen in dem Dschungel da sein. Trinity wird gejagt. Von irgendeiner Kreatur. Was? Sie hat Zischlaute gemacht und war sehr schnell. Lara, das klingt wie die Legende von den Pishtacos. Soll das ein Witz sein? Nein, ich weiß, was ich gesehen habe. Bist du in Sicherheit? Ja, ich bin auf dem Rückweg. Meister! Zerpimmeln! Vogel! Haben wir irgendwo einen Vogel? Ich seh leider keinen Vogel. Was, ich suche Witze. Drei, was, drei Leichen, vergelt's Gott, Leute. Dankeschön, Dankeschön, Dankeschön. Pimmel. Bodenfresser. Was auch immer mit Bodenfresser, weil ich soll fünf Wasserpflanzen pflücken, sagt's Spiel. Mag ich aber nicht. Ich bin nicht zum Blärmi pflücken da. Wenn, dann bin ich zum Zerpimmeln da. Alles voll. Ich kann nicht mehr tragen. Ah, kann man nimmer mehr tragen, ne. Wo hammer mir eigentlich? Was? Reißt einmal sauber die Starren runter. Holst einmal dein Arsch ein wenig. Vogel! Wuldsau! Noch ein Wuldsau! Wo liegt da so viel Wuldsau? Habt ihr die überhaupt gesehen? Hammer hochauflösend genug? Wir haben eine Wuldsau! Schau, oh, na, Mann. Oh, ich hab gemeint, das war ein Baby. Da hätt ich aber schon gesagt. Hätt ich awwer schon gsagt, da war ich jetzt traurig, wenn ich mein, wenn du jetzt a Baby hat und ich schlacht erst mal sauber Mann. Ja, willkommen in meiner Welt. Hase! Schnell widder uff. Ich glaub, widder so a Riesenmieze unterwegs. Nein, nee, koa Riesenmieze. Lass emol die Riesenmieze. Das glaub ich, das war koa Riesenmieze. Die hammer ja schon gsehn. Mir kemmen doch net alle Hasen do erschießen. Jetzt lass emol die Hasen in Ruh. Jetzt lass emol die Hasen in Ruh. Do geht's irgendwas auf. Do schau hin, do schau hin. Do is a Soal, do is a Soal. Is do oben a Lager? Das wär super. That ass. Vogel! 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 Ha! Der war tarnt, awwer ich hab en gsehn. Ja, was is jetzt do? Kann ich den Vogel auf em Ast net herschneiden? Ich hätt gern, Entschuldigung, ich hätt gern en Vogel. Vogel! Vogel! Was gibt mer eigentlich der Vogel? Gibt mer der Federn? Ja, Vegelfedern zum. Do müssen mer überhaupt net her. Vogel! Wuldsau! Wuldsau hat sich in die Stauern versteckt. So is richtig. Eigentlich is richtig so. Ja. Immer her mit em Oschi. Immer her mit em Oschi. Vogel! Das wird nie langweilig. Langer, wo sie noch aus am Fell vom Baby Faki en Dschungeltanga baut, das glaub ich aa, ja. Und ich bin der Erste, der's tut. Das schaut mir doch noch am alten Lager, oder? Neues Basislager entdeckt. Neues Basislager entdeckt. Jetzt werden mer mal schauen, ob mer uns aus em Faki-Fell en Tanga bauen kennen. Tanga, Tanga! Du, du, du. Na, kennen mer net. Schade. Ausrüstung. Waffen. Kennen mer Waffen-Upgrades bauen? Ja, was is das do? Umwickelte Sehne. Die mit Haut umwickelte Bogensehne reduziert die Fingeranspannung und verlängert dadurch die Haltezeit. Ja, das kennen mer brauchen, das bauen mer. Hä? Das bauen mer. Besserer Bogen, mehr zum Pimmeln. Verstehst? Verstehst? So, außer, was kennen mer noch? Kennen mer eigentlich Handfeuerwaffen? Kennen mer do aa schon irgendwas machen? Ja, polierter Lauf. Macht mehr Schaden. Was is das? Polierter Lauf macht noch mehr Schaden. Was is das? Poliertes Magazin. Ein poliertes Magazin und innerer Griff ermöglichen ein glatteres, schnelleres Nachladen. Macht Sinn. Nachladen is gut für uns. Ja, upgraden mer einfach blind. Bis dahin upgraden. Das is gut für uns. Hey, die kann mer dran. Miau, miau, miau. So. Was hammer do noch? Gewehr. Oh, Nahkampf. Man kann die Kletteraxt kann mer verbessern. Geht das? Nein. Kann mer net? Nein. Und unser M16, oder was is denn überhaupt? So, weißt, ich hab irgendwann einmal gesagt, das is a M16. Es is natürlich koa M16. Irgendjemand hat gesagt, das is a G36. Das is aber aa koa G36. Das is doch irgendein, ich weiß net, was das is. Is aber aa wurscht. Meister! Spiel mer mit der anderen Lara aus der zweiten. Das hammer letztes Mal schon do. Das hat mir net gut gefallen. Also es war ein kurzer Nostalgieeffekt, aber dann hat's mir nimmer gefallen. Gepolsterter Schaft. Ein lederumwickelter Schaft gewährleistet mehr Komfort und eine verbesserte Rückstoßstabilität. Ja, rein damit. Kinder, rein damit. Das ist ein modifizierter Schlagbolzen. Der geglättete Schlagbolzen ermöglicht eine höhere Schussfrequenz. Das is gut. Da macht mer sauber eine Gatling Gun draus. Was is das? Hammer irgendwelche Österreicher sind do gern dabei, weil bei euch, is das a AK? Das is koa AK, oder? A AK schaut irgendwie fertig aus. Herr Geilbuffet, wenn der Lauf poliert is, macht er doch weniger Schaden, oder? Ich hab keine Ahnung. Ich bin net so waffenaffin. Aber die Österreicher sind das gern, weil bei denen die Waffengesetze ein bissel lockerer sind wie bei uns. So, dann tät ich sagen, hammer alles. Ja, freilich hammer mir alles. Fähigkeiten. Schau aus, als tät ich Fähigkeiten haben oder brauchen. Ich weiß net. Krallen des Adlers. Benutzen Sie einen Seilpfeil von Ästen aus, um Feinde zu töten, aufzuknüpfen. Ja, super. Schweigen des Adlers. Erhöht die Chance, beim Plündern von Feinden und Tieren Pfeile wiederzuerlangen. Das is doch was Gutes. Ja, Pfeile sind was Gutes. Krallen des Adlers 2. Benutzen Sie einen Seilpfeil von Ästen aus, um Feinde zu töten und ihre Leichen ins Geäst zu verstecken. Das hammer doch schon, oder? Ich weiß net, warum mer das zweimal haben da. Das weiß kein Mensch net. Mal der Eule. Erhalten Sie Fähigkeit, Pfeilgift und Toxin von Spinnen und Käfern zu sammeln. Provisorisches Messer zum Sammeln benötigt. Ja, des tust du mal her. Herzensbrecher. Sehen Sie die Herzen großer Tiere mit Überlebensinstinkt. Der Herztreffer versuchen massiven Schaden. Ja, der Vogel, am Vogel muss ma einmal sauber ins Herzerl scheißen. Des hilft ja nix. Was hammer da? Jetzt hammer noch Kampf a bissel. Was is des da? Nach der Wundheilung im Kampf widerstehen Sie kurzzeitig den Schaden durch Feinde. Ja, des is gut. Heilen müssen mer uns schon oft, wenn mer gesehen werden. So, wunderbar. Wunderbar. Lara Pro. Was is da schon wieder los? Herr Pfänzl. Kennst an Fröhlich Andreas? Glaub ich net. Weiß ich net. Wenn ich ihn seh, vielleicht schon. Der typische Noob schreibt, es ist a Galil-AK-Kombo. Ich hab keine Ahnung, Alter. Ich weiß weder, was a Galil is, noch was a AK-Kombo is. Also, es is halt, a Galil wird halt a Sturmgewehr sein und a AK is a Sturmgewehr. Und ich hab definitiv so viele Spiele gespielt, dass ich so eine Waffen schon mal gesehen hab. So is es net. Da sitzt einer! Mit dem kann ich schmatzen. Durch die Kletten! Lari, durch die Kletten! Du kannst dein Misi-Tanga net so dreckig machen. Spinn! Ich bin ein Rasen. Spinn! Meister, vergiss net deine 55, oder? AKOISWOS anderes is doch immer so wos. Hashtag Steirauk. Die weiß ich durch Counter-Strike, was a Steirauk is. Und die hat ein sehr charakteristisches Aussehen, diese Steirauk. Höre, wie sie in der Tiefe rufen. Zuhören. Die Stimmen. Die alten Götter. Vielleicht musst du dich nur ausruhen. Nein. Sieh es dir selbst an. Ich glaub net, dass sie sich ausruhen muss. Sieh dir an, wie der Atem der Götter aus dem Schoß der Erde kommt. Und hör auf ihre gequälten Schreie. Das war mir nicht aufgefallen. Wo ist dieser Atem? Ich kann sie aus der Unterwelt rufen hören. Die Stimmen der alten Götter. Was genau möcht er jetzt von mir? Hammer jetzt da a Grab entdeckt, oder was? Was is des da? Nebenmissionen, Banditensorgen. Mit Marco sprechen. Ich weiß doch überhaupt net. Blumenpflückerin. Wieso hab ich a Nebenmission die Blumenpflücker? Weiß ich net, schau ich aus wie a scheiß Blumenpflückerin? Da weiß ich jetzt aa net, was ich dazu sagen soll. Geheimnisse entdeckt. Also mir hammer da auf alle Fälle a Grab jetzt entdeckt, oder wie? Links lang und da hinten is a Grab. Kann ma da irgendwie an Marker setzen oder so? Wegpunkt setzen. Ah. Werden mer uns dieses Grab doch mal anschauen, hä? Oder was sagt ihr da dazu? Super Wegpunkt, den ich da nirgends seh. Doch, da hinten seh ich. Oh, da können mer wieder eine Abschrift machen, das is aa gut für uns. Dann schauen mer uns doch einmal so a Nebenmission, so a Grab an, tät ich sagen. Ja, das glaub ich, is so das, was Tomb Raider eigentlich ausmacht. Die Legende von Coniraya. Keine Ahnung, Alter, wer Coniraya is. Quechua-Monolithen. Ich bin kein verdammter Archäologe, ich hab doch keine Ahnung, was ich hier tue. So, wie kommt man da hinten? Vogel! Herr Pfänzl! Hab eigentlich nur zugehört, weil da Hauen eik Scheutnachat habe dat. Herr Pfänzl, dann hau dich gleich weiter, was du. Merci, tu's net. Das is genug für heut. Dankeschön. Vielen, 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 vielen herzlichen Dank. Facke ausweiden. Da hinten hammer wieder so an Monolithen übersehen. Und dann ab zum Grab, Kinder. Ab zum Grab. Wie gut das ausschaut. Wie gut das einfach ausschaut. Käfer! Uh, was is da? Was is da? Padre! Vogel! Okay, jetzt geht's wieder weiter. Zücke, Entschuldigung. Wir müssen ins Grab. In das Grab hinein. Also, da kommt jetzt wieder irgendeine gestörte Mieze. Mieze! Wo is die Mieze? Schnellfriedhof. Früher hast du noch Geheimnisse gefunden. Heut sind's gleich Nebenmissionen. Das stimmt. Ich muss, was is denn jetzt wieder? Ich muss mein Terminus ändern! Vegel! Hab ich den jetzt runnergeschossen? Hab ich den jetzt im Fliegen runnergeschossen? Hammer's endlich geschafft. Hallo, ich bin Pro-Gamer. Oh. Wo is das Ferkel jetzt hin? Ich seh's net. Da. Leit, mir verbringen da zu viel Zeit mit Loot. Mir haben ja alle 5 Meter Loot bei mir. Oh, mir haben ein Grab gefunden. Jetzt wird's interessant. Oh, da hängt der, sechst den Affenkopf da. Das ist ziemlich finster, das Spiel. Ziemlich finster bei euch, kommt das so. Fackel gehen wir noch ausweiden und dann haben wir ein Grab gefunden, was auch immer da drin ist. Was ist da? Hos! Bullseye, Bitch! Ich werd die ganze Zeit abgelenkt von irgendwelche Stauern, die ich looten kann, und von irgendwelche Viecher, von irgendwelche Vögel. Okay, jetzt weniger Viecher, mehr Progress, okay? Herausforderungsgrab. Erkunden Sie, um den Eingang zu finden. Okay, wir müssen einen Eingang finden. Okay. Was ist da so los? Liegen Schwammerl am Boden. Zum Öffnen ist neue Ausrüstung erforderlich. Okay. Die werden wir ja den da herin finden. Oh, was haben wir da gefunden? Da haben wir was gefunden. Eine Tasche. Eine Tasche von einem Abenteurer, der vor uns war. Karte aktualisiert. Geheimnisse entdeckt. Oh, da hinten gibt's was. Was gibt's da hinten? Kubak Yaku, da haben wir grad. Pfad der Toten. Jonah in den Ruinen treffen. Das ist mir alles wurscht. Das ist mir alles wurscht, Kinder. Nebenmissionen. Banditensorge. Das ist mir alles wurscht. Was ist wo? Wo ist denn die Nebenmission? Pfad der Sterne. Fotografien und Artefakte meiner Reise durch sie. Was? Also auf alle Fälle zeigt's uns da, ich hoffe, ihr seht's, mein Mauszeiger zeigt uns ein Geheimnis, und da müssen wir hinterher. Jagdverband Hollerstauern! Gibt's den wirklich, den Jagdverband Hollerstauern? Wir suchen noch Jäger, die uns Vögle und Fackis mit dem Bogen jagen. Hashtag Huntergehen. Ja, tritt ich bei. Du, ich bin Pro-Gamer. Das kann ich in echt mit Sicherheit genauso gut. Ja? Bloß ich möcht dann keine Beschwerde nicht hören, wenn ein kleiner Spatz vorbeifliegt, ich schrei Vogel und dann ist der Spatz, hängt dann an der Wand dran. Mag ich nix hören. Mag ich nix hören, Leute. So. Ist ja alles der 93. Auf geht's. Metamor. Sind wir schon dabei? Sind wir schon dabei? Du, ja, so. Oh, da machen wir mal ein sauberes Käpfel runter. Da denken wir gar nicht lang nach. Oh, jawohl. So. Da gibt's gleich was. Du, da gibt's gleich was. Da gibt's gleich was. Ja, wir nehmen alles mit. Wir nehmen alles mit. Da wird nichts zurückgelassen. Was auch immer, was wir da jetzt gefunden haben, warum wir Bandagen unter Wasser finden, du, das weiß ich nicht. Ich glaub, das weiß die Lari auch gar nicht. Ja, du, also keine Ahnung. So. Okay, okay, okay. Finstere Höhle. Wo's schon wieder brennt. Da sind Stacheln drin. Kann ich da drüber springen? Kann ich da drüber springen? Da brauchen wir ein wenig Anlauf. Da brauchen wir ein wenig, mit Anlauf können wir überall drüber. Und los geht's! Oh nein, da können wir nicht drüber. Ich bin Pro-Gamer, ich kann einen Vogel abschießen, ja? Unterm Fliegen, Freunde. Unterm Fliegen. So, da können wir natürlich nicht drüber, aber die Frage. Entschuldigung, bin Pro-Gamer, ich kann nicht bremsen. Hallo, Pro-Gamer bremsen nicht. Links geht's natürlich weiter. Verdammte Axt. Ich hau dir die Prügel aus! Die Prügel! Die Prügel, Alter! Wer weiß, wo das her ist. Befasst sich da jemand von euch damit? Oh, unbekanntes Gebiet, Herausforderungsgrab. Jetzt wird's interessant. Jetzt wird's interessant. So, wo, was? Da mein ich, da war jetzt aber ganz schön einer. Du, da war jetzt ganz schön einer. Da haben wir Vogel, Käfer oder ich weiß ja nicht was. Aber ich nehm's auf alle Fälle mit mir. Nein, nein, nein! Nein, nein, nein! Huh! Das war knapp, das war knapp, das war knapp. Wo geht's aber weiter? Leck mich am Arsch, Alter. Was, oh, da unten ist ein Schatten. Na, was grunzt denn da unten schon wieder umeinander? Herr Meister, Zero Deaths! Komm ich da überhaupt, komm ich da auf? Nö. Okay, da werden wir uns abseilen müssen. Abseilen! Ich muss hier mal den Nasen. Was ist denn da links unten? Seht ihr da? Seht ihr da? Da, seht ihr das da? Da, ne? Seht ihr das da? Ich mag nicht wissen, was das ist. Ich will nicht. Ich will es nicht wissen. Du, das interessiert mich nicht. Das interessiert mich nicht. Aber gut, wahrscheinlich werden wir's rausfinden müssen. So. Ja, und wo zur verschissenen Hölle soll ich mich jetzt da hinseilen? Was? Wo, hä? Schwing emol! Lari, schwing emol! Ach, da kann ma noch weiter. Hä, wieso geht's? So, jetzt da. Schwing emol a weng. Schwing emol a weng. Wieso geht denn 's Schwinge net, wenn ich jetzt da einfach... Wieso schwingt? Rechte Maustaste muss ich drücken. Das wird der Sisimite sei, der Dschungelaff. Meinst? Mal, werden wir's rausfinden. Du, wir werden wir's rausfinden. So. Schwingst du mal ein wenig, schwingst du mal ein wenig und dann springst du mal ein wenig. So. Erst schwingen, kann man da vielleicht einen Blick erhaschen? Oh, das ist ein Wolf, das ist ein Wolf. Passt schon, vergeht's gut, unbekanntes Gebiet, denk ich auch immer, wenn länger nichts gegangen ist. So. Wo müssen wir hin? Ich glaub, wir müssen weiter oben. Müssen wir weiter oben? Also ich glaub schon. Wieso kann man sich denn da nicht abseilen? Wir springen jetzt einfach mal oben und schauen mal, was passiert. Heli Boy, der Birger ist im Drachen. Scheiße, jetzt hab ich's nicht lesen können. Oh, Drachengame wahrscheinlich. Vielleicht. Der Birger ist auch im Drachengame, gefällt mir. Vogel! Also was heißt, ich bin nicht im Drachengame. Ja, ich kann eigentlich, wer sich mit dem Drachenlord auseinandersetzt, ja. Ich kann eigentlich nicht gutheißen, was mit dem getan wird, ja. Weil das ist wirklich, also wirklich Mobberei und richtige Hardcore-Zerstörung von einem Menschenleben, ja. Aber was halt der Rainer, der Wingerle, der Wingel, der Oger so abzieht, dann gehört's ihm halt auch nicht anders, ja. Also, so, die Frage ist, wo zum verfickten Henker geht's weiter? Was kann ich jetzt da tun? Wo soll ich hin? Kann man sich da hinten vielleicht festhalten? Kann man sich da festhalten? Wo kann man sich denn da festhalten? Was ist denn das? Kann man sich da hinten an die Köpfe festhalten? Schauen wir mal. Ah ja. Oh, nein, halt dich fest, halt dich fest. Ja gut, alles gut. Alles gut, Kinder. Alles gut. Unten sind Stacheln, das gefällt uns natürlich wieder gar nicht. Kann man da wo? Ah ja. Eispicke, jawohl. Dann wir runnerkraxeln, da tun wir runnerkraxeln. So, abseilen. Sauber abseilen. Jawohl. Obi mit dir, Mieze, obi mit dir. So. Das ist jetzt eigentlich Tomb Raider, so wie ich's haben will, ja? Gräber entdecken, so da rumrätseln, wo man rumspringen kann und so. Geil, geil, gefällt mir ziemlich gut. So. Käfer! Abgestochen, abgestochen. Was da? Looten, looten. Die Wände sind porös. Das Öl muss durchsickern. Die Wände sind porös. Vor allem, wie viele Leichenteile das da umeinander liegen. Da mein ich, haben schon ein paar Leute vorher durchgraben, aber freilich grabt man durch. Warte mal schnell. Ich tu euch einmal schnell folgen den Gefallen und geh aus dem Bettel. Und jetzt alle im Chat. Hashtag geile Scheißen, Alter. Oh! Kruzifix, spinnst du, oder was? Fuck you! Ey, ohne Scheiß, ich hab keinen Bock jetzt auf erschreckt werden! So schon, Alter, halt doch dein Maul! Halt doch dein Maul! Halt doch dein Maul! Muss ich was trinken? Kinder, da muss ich was trinken, weil das gibt mir jetzt schon wieder einen Rest. Auf das war ich nicht vorbereitet. Ah, auf das war ich nicht vorbereitet. Der Kruzifix. Ah, kurzer Beruhigungsdampfe. Geht's wieder. Jetzt geht's wieder. So. Ja, kraxeln wir doch erst einmal. Ja. Nicht wieder. Kruzifix, ich stirb schon wieder. Uh, das schaut nach einem großen Raum aus. Da rennen da. Na, Hunterl, da dären mer gar net lang umeinander mit em Pfeilwagen, gell? Grillfriedhof und dann noch ohne Fotoapparat. Und dann hab ich net mal Fotoapparat in der Hand. Also, Kruzifix, Leit. Ja, halten dären mer's schon. Die geben nämlich mit Sicherheit Leder. Geben die Leder? Oh, die geben sogar zwo Leder. Aber die schauen aus wie Fuchsen. Alter, ich mag Fuchsen. Wer mag denn bitte Fuchsen umbringen? Ich mag Fuchsen, lasst mal in Ruhe, ich tu euch doch nix. Was, das ist eine nette „Ich scheiß dich nicht an, du scheißt mich nicht an“-Vereinbarung. Fuchsi. Aber nein, der Fuchsi muss sich wieder aufführen, muss wieder schrecken. Hat er's aa net anderst verdient. Nur dann hat er's aa net anderst verdient. So, was gibt's jetzt da so alles? Gibt's da was? Gibt's da was? Oh, was ist das? Was ist das? Was ist das? Ja, da können wir wieder Sachen abschreiben. Ja, okay, okay, okay. Oh, wir haben schon 5 von 5. Es ist aber da hinter mir, das ist aber ein bissel blöd. Weil egal, wo ich mich bei dem Spiel platziere, entweder auf derer Seite oder da hinten, man sieht's immer, was weiß ich. Man sieht's, man kann aber irgendwas nicht lesen. Ha, da kann man auf alle Fälle einmal einen Pfeil auffisemen. Jawohl. Und dann mal kraxeln. Ja. Ja, von links ist besser. Ebenfalls was, was nicht langweilig wird. So. Ich bin ein Rasensprenger. Jo, Rau, reden, blablabla. Vergeht's grad. Gatas net vergessen den Unterschied zwischen O-schauen und O-aschauen. Achtung, Verwechslungsgefahr. O-schauen. O-schauen. Ah, jetzt hat irgendjemand eine Donation da lassen, wo ich nicht sagen kann, wer es war. I'm sorry, my alert is broken. Aber merci. Merci, Leute, merci auch für deinen Fünfer. Ich hab den Namen schon wieder, Raiden. Irgendwas mit Raiden. Der Scorpion ist cooler als der Raiden. So. Spinn! Wir müssen mal rigoros jede Spinne in dem Spiel töten. Jede. Jede, okay? Wenn ich irgendwas mehr hass als Preißendeppen, die zu blöd zum Fressen sind, dann sind's verkackte Spinnen, Alter. Oh! Chrom, da müssen wir Chrom. Was haben wir jetzt da gefunden? Eine Mutter. Eine Mutter und ein Schwarzpulver im Erdbodendreck drin in einem 4000 Jahre alten Grab. Seems legit. Seems legit. Oh! Da haben wir ein Basislager! Leider Basislager! Drauf geschissen! Weiter geht's! Weiter machen wir! So. Oh, blasst's mich jetzt da runter? Blasst's mich jetzt da runter? Ich hoff nicht. Ah ja, doch. Was muss man da tun? Was müssen wir da tun? Erst mal die Spinne abstechen. Bin ich mir nicht so hundertprozentig sicher, was wir da tun müssen. Da müssen wir wahrscheinlich einfach raufspringen. Ja, super. Das war jetzt aber ein sehr herausforderndes Rätsel. Boah, Xolotl, Gott des Todes. Ich muss da rüber. Axolotl? Gott des Todes? Was? Birko, hab Dritterli, vergelt's Gotterli! Überm Feuer gibt's ne knusprige Rückseiten. Schaust später kurz in Discord rein, der XCOM 2 Birger Mod läuft. Was ist der XCOM 2 Birger Mod läuft? Ja, also ich schau noch, wenn der Stream geil ist, schau ich noch schnell ins Discord. Aber nicht in den Sprachchannel, weil ich danach immer so heiser bin, da mag ich nimmer schmatzen. Da bin ich bloß lästig. So, das gibt dir mal, erstens einmal noch, was mir schon lang nimmer aufgefallen ist, gib dir mal die Grafik. Das ist einmal das Erste. Gib dir mal die Grafik. Was ist das da? Vielleicht kann ich das irgendwie löschen. Wie, vielleicht kann ich das irgendwie löschen? Kann man doch nicht, kann man doch nicht. Sollen wir da mal drüber springen? Sollen wir mal versuchen, da drüber zu springen? Aber da hinten ist irgendein Konstrukt, mit dem können wir mit Sicherheit was tun. Jetzt pass auf. Jetzt pass auf. Konstrukt. Ja, nimmst das? Das ist mein Weg. Will man nicht so ganz. Okay. Was? Na, halt di ei. Mistmatz. Wir springen jetzt da um, ey? Halten wir uns jetzt seitlich fest und wenn bloß! Bloß uns um, sonst gib ich dir Umdreh. Ich bin Pro-Gamer. Normal flieg ich da um. Okay. Das ist mein Weg. Ja, aber wie stoßt man sich von der Dings ab? Geile Grafik, Counter 2. Lisa, du Matz. Schnauze. Das Timing muss stimmen. Ach, ganz aussegrabin vielleicht. Ganz aussegrabin vielleicht. Außerdem zeigt mir ein Spiel, das ein bessere Grafik hat wie das. Ein einziges bloß. Du kennst jetzt ja nicht mit Battlefield oder so. Louis! Machst du einen Barbarenspieß an dem? Ja, hätte ich jetzt auch kein Problem damit. Die Frage ist jetzt, okay, erst einmal nachschauen, wo wir dann hin müssen. Wir müssen, glaub ich, nämlich da um. Gar nicht da den komischen Weg. Spinn! Abgestochen! Passt. Okay. Alles gut, alles gut. Wo müssen wir hin? Da drüben ist eine Blockade. Da drüben ist eine Blockade. Was ist da drüben? Eine Blockade. Was soll ich mit der? Zurück aus! Irgendwie, irgendwo, da muss man irgendwas tun können. Ah, da ist noch so ein Ding. Okay, okay. Oder sind wir da hergekommen? Oder sind wir hergekommen? Machen wir nochmal zu. Machen wir sicherheitshalber mal nochmal zu. Machen wir da nochmal zu. Und dann ist jetzt die Frage, wie komm ich da an das Ding hin? Wenn ich da jetzt umspring, dann werd ich abgestochen. Hundertprozentig. Und da hinten ist das Seilpfeil-Ding. Da wo wir dann aber, das müssen wir ja irgendwie da befestigen. Wie soll ich das da befestigen? Kann mir das irgendjemand sagen? Herr Fotzel! Hör halt jetzt bitte auf. Ich fahr jetzt mal, Alter, jetzt geiles, was? Ich fahr mal. Jetzt mal, Alter, jetzt geiles Dere. Sagst deiner Alter einen schönen Gruß. Merci, Alter, merci, Alter, merci, Alter. So, jetzt gehen wir mal da um und schauen wir. Nee, da hab ich bei, du. Was war denn das jetzt wieder? Ja, ist gut. Mach schneller, schnell. Was war denn das jetzt wieder? Merci, Herr Pfanzl, voran der Alter. Die Firma vergessen für den Euro und die Firma schaut auch wieder mit bessere Grafik. Zelda. Was? Nein, wirklich nicht. Also wirklich nicht. Abgesehen davon, dass ich wirklich großer Zelda-Liebhaber bin, seit fast Stunde 1 und sagen muss, dass Breath of the Wild das schlechteste Zelda war, das ich jemals gesehen hab. So, Zero Deaths! Nochmal. Wir werden jetzt da mal, also ich weiß ja jetzt auch nicht, ich weiß auch nicht, was wir da tun sollen. Verzeihung! Die Stunde ist rum. Die Pause zum Pinkeln gehen ruft. Nicht vergessen, ein Like zu. Ach so, ja, das stimmt. Das ist schon wieder eine Stunde, oder was? Tatsächlich. Ja, Freunde der Sonne, ihr wisst, was das heißt. Wir machen das jetzt wie bei den anderen YouTuber. Ja, für alle, die gerade zugeschaut haben, erst einmal merci fürs Zuschauen. Wenn's euch gefällt, Like da lassen. Der kostet euch noch nicht einmal irgendwas. Wer gerade eine Donation da lassen hat, merci. Ich seh's jetzt leider Gottes gerade nicht. Ich glaub, das war durch der Jo Rau, kann ich das irgendwie löschen? Fast 2019. Schönes Zitat, schönes Zitat. Meine sehr verehrten Buam und Dirndln, merci fürs Zuschauen, wie jedes Mal. Es freut mich jedes Mal wieder. Wir haben ja konstant 800 Leute im Stream. Und das immer nur nach 3 Monaten, wo ich mir gedacht hab, da ist der Hype und die Zuschauerschaft schon lang wieder fort, auf gut Deutsch gesagt, und gesagt, ja, wie auch immer. Vielen, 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 vielen herzlichen Dank. an eich alle. Vielen herzlichen Dank für die ganzen Donations. Das is heit schun widder völliger Irrsinn. I versuch mi halbe schun gar nimmer aufzuregen, weil's einfach zu krass is, weil so Leit wie der Herr Pfanzelt oder der Herr Rauscher und der Mizi-Clan, der Tassi, Dingsbums und so weiter, is normal aa widder da. Rauscher, du musst das hängende Ding, wenn's auf d'Seiten blasen wird, mit dem Seilpfeil, was? Mit dem Seilpfeil zu dir ziehen, dass die Barrikaden wegrammt. Man kann ja an dem Teil, ah, ja, ja, ja. Ja, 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 ja. Guter Mann. I hab bloß die Mechanik net im Kopf gehat, dass i ja da anziehen kann. Herr Geibife, merci fürs Anschauen lassen. Dir, was? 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 Vogel! Also, ihr wisst es. Special Greets und merci aa mal an dieser Stelle an meine Mods, die immer schön brav die Leit da unter Kontrolle halten. I hab eigentlich gemeint, es wären mit der Zeit weniger, aber mir wären net weniger. Es sind jetzt, es is immer so, wenn i dann in der Stunde, ihr habt jetzt übrigens grad 2 Minuten Zeit zum Pissen zum Gehen, ja? Das is immer so nach einer Stunde ungefähr, schmatzt man mal schnell 2 Minuten und dann kann mal jeder eine neie Halbe holen, kannst du mal hier sauber die Schlange würgen, kannst du mal sauber hier einen Sand aus der Kache putzen, kannst du. Der Blacksmith schreibt: „Oh, kein Problem, ich mach ja aber auch gar nix.“ Ja, is schön, wenn's gar, weißt, das spricht nur für die Community. Wenn Mods keine Arbeit net haben, gibt's von mir beide Daumen nach oben. Blub. Hab schon geliked, darf ich jetzt was spenden? Nein, ja, nein. Weißt, beim Euro sag ich ja nix. Da frei ich mich wie ein Schnitzel. Aber beim Herrn Pfanzelt beschwer ich mich schon gar nimmer, weil der nur mit 10 Namen anschmeißt. Aber der sagt halt dann, na ja, warst du der Fliesenleger? War der Herr Pfanzelt der Fliesenleger? Das weiß ich nimmer. Der dann sagt, ja, dann hilft's auch net. Du, ganz ehrlich, wer's für richtig hält, vielen herzlichen Dank. Ich werd mich natürlich net drüber beschweren. Ich werd immer ein schlechtes Gewissen haben dabei, weil das einfach zu viel is, wenn jemand mit 30, 40, 50 Euro an so einem Abend umeinander schmeißt. Ihr wisst es eh. Von ganzem Herzen vielen Dank fürs Zuschauen. Lasst ein Like da, wenn's euch gefallen hat. Lasst ein Abo da, wenn's es noch net da habt. Aktiviert die Glocke, wenn's es noch net da habt. Dann kriegt ihr das mit, wenn ich online geh. Ich sprich jetzt hauptsächlich zu meiner YouTube-Zuschauerschaft. Ja, in Twitch ist das ein bissel anders. Dann lasst ein Follow da, freut mich auch. Ja, und ein kleiner Tipp am Rande: Auf Twitch ist Qualität besser von dem Video. Das heißt net, dass ich euch zu Twitch bringen möcht, aber es ist tatsächlich so. Und zwar um ein ganz Stickerl sogar. So. Freunde der Sonne, wir schauen mal wieder ins Grab ein. Schauen wir mal wieder ins Grab ein. Und dann gehen wir weiter. Never. Dreiviertelstunde haben wir noch. Du, da haben wir noch eine Dreiviertelstunde. Da haben wir noch eine Dreiviertelstunde. Du, mein Kopf ist angeschnitten, siehst du das? Ha? Ich glaub, dass es mir wurscht ist. So, ich hab ein Dings schon, ich hab ein. So, jetzt zieht's an. Ja, vielleicht müssen wir das aber auch von da hinten aus machen. Herr Geibife, der Herr Fliesenleger fließt nicht, er pflanzelt. Ja. Wenn das so ist, soll der pflanzeln, was er stark ist. So, jetzt pass auf. Jetzt ziehen wir das da zu uns so, ja? Und jetzt ramm das da vor dir weg. Ja, das funktioniert nicht so ganz, glaub ich. Das Timing ist wichtig. Firma, vergelt's Gott, Alter, Street Fighter 2, Ocarina of Time, das sind für mich, ja genau, für mich auch. Für mich auch. Mit denen bin ich groß geworden. So, ich bin mir nicht so hundertprozentig sicher, ob wir da alles richtig gemacht haben. Können wir diesen Wind wieder ausschalten? Da machen wir mal den Wind wieder zu. Ha? Wind, Wind schlecht. Wind schlecht. So, es bleibt jetzt da irgendwo hängen. Und dann soll das da, ich hab es schon verstanden. Ich hab nimmer dran gedacht, dass man da ja natürlich wahrscheinlich auch anziehen kann. So, und jetzt ramm das Ding weg! Naja, das ist ja eher so mittelmäßig gegangen. Müssen wir's anders probieren. Habt ihr noch eine Idee? Habt ihr noch eine Idee? Herr Wolpertinger, vergelt's Gott für die 5 Habe. RRRRT. Regenschirm im Regen, Regenschirm im Regen, Regenschirm im Regen. Regenschirm im Regen, Regenschirm im Regen, Regenschirm im Regen, Regenschirm im Regen! Ha! Bitch! Und schon bist fort. Oh, da liegt was, da liegt was, das nehmen wir mit. Was, ein Goldbarren, hab jetzt Goldbarren gefunden. Weiß ich nicht, wenn ich jetzt der Klare wär, dann tät ich mit den Goldbarren abhauen und sagen, so, das war's. Ich bin raus. Steigt zu meinem Hut. So. So, und jetzt ummi mit dir. Komm. Na, net, mein Gott, Alter. Wie soll denn da der Wind hiegeh, wenn das fette Teil davor is? Hä? Sag mal! Sag du mal! Das heißt so viel, wir müssen den Wind wieder ausschalten. Eihalten, net abifallen. Zero deaths. Birka, habe Dritterli. Ich hab auf YouTube auf dem Handy 1080p, passt. Ja, ja, aber die Qualität, ja, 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 schon. Geht net um die Auflösung, aber um die Videoqualität. Die is live auf Twitch tatsächlich besser als auf YouTube. Aber is wurscht. Ihr kennt zuschauen, was ihr wollt. Das is mir Banane. Das is dort, ich hab net mehr von dem einen noch von dem anderen. Das is völlig egal. So, ummi müssen mer. Ich muss die Blockierung der Läden lösen. Wo is der nächste Schalter? Etwas hält ihn in Position. Ich muss die Blockierung der Läden lösen. Ich brauche mehr Kraft. Eigentlich wär's doch net schlecht, wenn mer da ein Seil dann da hie verbinden und dann schalten mer mir den Wind wieder ei und dann reißt diese Kugel das Ding ab. Aber wie soll ich mich da eihalten an dem Teil da? Ich muss die Blockierung der Läden lösen. Ja, jetzt wart. Fast geschafft. Herr Vaping Hobby, schöne Grüß an meine Narrischen aus dem Dampferhort. Special Greets an den Dampferhort. War wahrscheinlich jetzt grad massive Werbung, aber is egal. Ich muss die Blockierung der Läden lösen. Okay. Was genau passiert denn, wenn mer da eigentlich dran? Was is denn da jetzt eigentlich passiert? Nix, gell? Man kann nix. So, let me think. Einfach mal von gradaus probieren. Funktioniert net, okay. So. Ich werd mich da net eihalten können. Ich muss die Blockierung der Läden lösen. Ja, jetzt wart einmal. Vielleicht können wir da irgendwo aufgekraxeln. Vielleicht kann man da noch irgendwo aufgekraxeln. Ja, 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 seh schon. Ja. Geht schon, kriegen wir schon hin, kriegen wir schon hin. So. Ich muss die Blockierung der Läden lösen. Jetzt pass auf, jetzt machen wir da eine Seilverbindung. Wie ich gesagt hab, wie ich gesagt hab, wie ich gesagt hab, wie kommen wir da jetzt wieder zurück, ist aber die Hauptfrage. Kann man sich an dem Seil, kann man sich an dem Seil? Ah. Jetzt pass Obacht. Toll, wenn ich da drin umeinander lauf, was hilft mir das jetzt Tolles da? Setzen wir das andere Pendel in Bewegung. Wieder zurück aus, Wind öffnen. Flinke Lara is flink, Alter. Und jetzt reiß runner die Bude! Reiß runner die Bude! Jawohl! So, dann machen wir wieder zu. Dann mach du. Mach wieder zu. Okay, okay, okay. So, zurück aus. Jetzt können wir durch, meine ich. Jetzt, meine ich, können wir durch. Jetzt können wir dann. Was genau können wir jetzt eigentlich tun? Ah ja, jetzt können wir den Schalter betätigen. Okay, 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 okay. What? This is Tomb Raider. It raids tombs. Was tust denn du für eine Vergichtelsachen, Frau? Nimm das Ding, schalt an. Wind, Feuer ausblasen. Feuer ausblasen. So is recht. Wobei es überhaupt keinen Sinn macht. Feuer kann man normal net ausblasen. Sag ich jetzt einfach mal so in meinem jugendlichen Leichtsinn. Wenn ich jetzt wieder zumach, geht dann das Feuer wieder an. Oder was ist denn das? Sonst blast's mich wieder obi. Sonst blast's mich wieder obi. Okay, ich glaub, wir haben es. Spring! Ha, ah! Oh! Ist dieses Artefakt, wegen dem wir da sind? Mantel des Hurakan. Sie nehmen weniger Schaden durch Feuer und Explosion. Der Wind heult nicht mehr. Very nice. Very nice. Zeit, hier zu verschwinden. War's das jetzt? Schade. War kurz grob, aber genau solche Sachen, auf die hab ich eigentlich Bock. Auf das hab ich eigentlich Bock, auf das hab ich gewartet im Spiel. Es hat jetzt zur Story nichts beigetragen, das war halt eine Nebenquest. Hat mir sehr gut gefallen. So Rätslereien und so weiter, das ist Tomb Raider, ja? Das hat einfach Flair. Da kannst du sagen, was du möchtest, das hat einfach Flair. So, wie kann ich mir jetzt da? Ah, Basislager, Schnellreise und dann geht es schneller. Und dann machen wir weiter in der Story. Ja, da blasst mich doch bloß wieder der Wind obi, lass mich. So, ab zum Basislager. Schnellreise. Wo reist man hin? Ich weiß überhaupt nicht, wo wir hin müssen. Da, hier, Basislager. Da mögen wir hin. Enter. Möchten Sie wirklich zu einem anderen Basislager reisen? Ja, das will ich wohl. Das will ich wohl. Du, das will ich wohl. Very nice. Very, very nice. Mit scharfem V. Very, very. Während Villa Bajo noch schrubbt, macht Villa Riba schon mit very alles sauber. Das ist alles, was ich weiß. Ja! Du, nice one, tät ich sagen. Jetzt tun wir noch die Markierung da oben weg. Forschertasche steht da. Was auch immer die Forschertasche da zum Suchen hat, das weiß ich nicht, das ist mir aber auch wurscht. Da war noch ein Monolith, das ist mir jetzt auch wurscht. Machen wir der Händler, ich weiß nicht, was wir beim Händler sollen. Ich weiß wirklich nicht, was wir beim Händler sollen. Weißt, was ich zum Händler sag? Leckt mir am Arsch, handelt mit wem anderen. Wir machen jetzt in der Story weiter. Schauen wir, wie es weitergeht. Da wieder. Jetzt pass auf, Lisa, mit seinem geile Grafik-Counter. Gib da mal die Fußspuren bitte in der Letten drin. Ja? Dann zeigst mir irgendein Spiel, wo das ansatzweise besser ausschaut wie da. Da bin ich wirklich da. Das ist was, da haut's der Gackerl aus der Jogginghosen. So. Jonah? Müssen wir Jonah, wo unten? Warum denn unten? Oh, die nächste finstere Höhle. Nächste finstere Höhle. Wo? Hallo? Jonah? Jonah! Unten, hier immer bloß unten. Wenn ich jetzt da wieder von irgendeinem Spacken erschreckt werd, krieg ich einen Vogel, das ist euch schon klar. Oh, wir haben ja bei 88 % Übersetzungstext. Weißt, geht's eigentlich nur mir so in solche Spiele, wenn er sagt, hey, wir sind mal unten, dass ich dann automatisch, wenn's einen Weg nach oben gibt, dass ich nach oben geh? Bin ich da der Einzige? Lisa schreibt, ist eine gute Grafik. Ich möchte nur, dass du das weiterhin würdigst. Tu ich ja. Tu ich ja. Eigentlich permanent. Wieso kann ich jetzt da drin eigentlich nicht schnell gehen? Das tät mich interessieren. Gibt's da noch irgendwas Tolles? Erst einmal nach oben schauen. Wenn der Jonah sagt, er ist unten, schau ich erst einmal nach oben. Ja? Immer gegen die Regeln. Hashtag Anarchie, Bitch. Ab in den Chat. Hashtag Anarchie. Anarchie! Ich schau hin, wo ich mag. Was ist jetzt da wieder? Kann ich jetzt da wieder ins Wasser springen? Ich mag nicht ins Wasser. Lass mich in Ruhe. So, Kass. Muss jetzt da wieder. Ich bin ein Rasensprenger. Kevin Voltage, vergelt's Gott für deinen Fünfer. Servus, Birger. Servus, Birger. Hast du vor, das Affiliate-Programm von Twitch zu aktivieren, dass man dich dort auch unterstützen kann? Grüße aus Augsburg. Erst einmal Special Greets aus Landau nach Augsburg. Vielen Dank für deinen Fünfer. Da wir eh grad so komisch am Rumgurken sind. Leider nein. Warum? Warum aktiviere ich das Twitch-Programm nicht? Ich könnte, schon sehr lang sogar, aber in den Vertragsregelungen von Twitch steht drin, dass ich dann nimmer auf YouTube streamen darf. Twitch ist dann quasi die exklusive Plattform und das mag ich nicht. Ja, das mag ich einfach deswegen nicht, weil meine Community nun mal hauptsächlich auf YouTube sitzt. Und Da ich net so viel Wert, also natürlich leg ich viel Wert drauf auf diese Unterstützungsgeschichte, ja, auf die Mitgliedschaft, net falsch verstehn. Vielen herzlichen Dank an fast 200 Mitglieder, ja. Es sind fast 200 Mitglieder auf YouTube dabei. Vielen, vielen herzlichen Dank. Das ist der absolutäre Beweis für mich, dass so viel Leit so Bock drauf haben, was ich da tue. Das ist der größte Motivator, der fast da ist. Völliger Irrsinn eigentlich. Vielen, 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 vielen herzlichen Dank an derer Stell. Aber ich mach das net zur Pflicht, ja. Ich glaub, ich erwähn nie, dass es diese Mitgliedschaft überhaupt gibt. Hey. Und wer das net macht oder machen kann, niemand ist irgendjemandem bes, ja. Wer es natürlich macht, vielen, vielen herzlichen Dank, aber es geht nach wie vor nur auf YouTube. Dankeschön. Narre, weil's du immer als Erste gehen musst. Ich kenne einen anderen Weg. Okay, Woher denn? Ich geh vor, wir treffen uns dann dort. Die Lisa schreibt grad: Mir wurde gesagt, dass das neue God of War auch grafisch ähnlich gut sein soll. Ja, das stimmt. Aber ist halt auf der Konsole only. Dadurch kann's schon gar nicht so gut sein. Hallo und vergesst wieder 1 Euro. Was ist jetzt außer mit dir? Bester Stream. Vielen herzlichen Dank. Ich weiß nicht, was jetzt ist. Da, Arsch. Schau, weißt, ihr müsst euch einmal weniger auf Depf konzentrieren, viel mehr auf Ärsche. Merkt euch meine Worte. Wenn's älter werdt, versteht's, von was ich red. So. Oben ins Loch. Ja, also wir werden uns jetzt da wohl oder übel wahrscheinlich wieder aus irgendeiner so einer Höhle außer. Oh, da geht's schon wieder tief runter. Da geht's schon wieder weiter runter, aber weißt was, ich bin. Oh, nein, oh shit. Ja, haben wir runtergekommen. Ich bin Pro-Gamer, ich brauch kein Käpfe nicht machen. So. Wir haben noch eine Nebenaufgabe, wir müssen mal Wasserpflanzen sammeln. Okay, das geht wieder nicht. Ja, ist ja wurscht. Dann taucht man ein wenig. Wehe, da kommen wieder irgendwelche Piranha-Seppen. Das ist das Einzige, da wo ich sag, okay, da ist Grafik nicht so ganz auf der Höhe, nämlich unter Wasser. Das sieht man fast gar nicht, dass man da, oh, das ist so greislig. Das ist so greislig. So eng unter Wasser und so, da kannst du mich so am Arsch lecken. Herr Franzl! Und jetzt fackelt's den Schmatz vom Birger und werd's alle mit. Nein, nein, das war nicht die Aussage davon. Der Herr Beckmann schreibt: Absolut geiles T-Shirt hast du da. Vielen herzlichen Dank. Das hab ich schon, glaub ich, seit 12 Jahren, glaub ich, ist das schon alt. Auf wieder, wir haben ja gleich hin. Oh, das war knapp. Du, das war knapp. Das war ziemlich knapp wieder. Oh, der Muränensepp schon wieder. Hau halt ab, Muränensepp. Hä? Magst du abhauen? Was war da hinten? Da war irgendwas. Da war was. Was hat's da gegeben? Ja, freilich taucht man da durch. Freilich taucht man da durch. Weil's wurscht ist, der Muränensepp, der kriegt's Messer in den Kopf. Das passt schon. So, nächster Checkpoint. Es darf so viel zum Looten geben, aber ganz ehrlich, scheiß auf Looten. Das sag ich selten. Normalerweise ist Looten alles. Regel Nummer 1, normalerweise immer. Na, da kommt der Muränensepp! Schlechte! Na, Muränensepp! Ich stich dich an! Ich stich dich an! Ich stich dich an! Ja, natürlich bringst du mich jetzt um, oder? Nein. Eine mit dem Messer in den Schädel! Ja, freilich! Und dann nimm ich die mit und friss die. Meinst du, dass wir wieder zur Gaudi da haben, oder was? Uh, schlecht. Schwimm! Schwimm! Und ich schwimm, schwimm, schwimm zu dir hinüber, weil ich bims, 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 eins behindert und ich weiß, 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 dass ich en Schoß halt nur los. Und der wird voll nass. Ich bin jetzt in einer Art Höhle. Es gibt Anzeichen, dass hier Menschen waren. Oh Gott. Jonah? Na, Alter, seht's ihr, was ich seh? Und zwar eine Riesenspinne an der Wand. Ja? Seht's ihr das? Titeltan, vergelt's Gott für den Euro. Hab dich jetzt erst entdeckt, finde dich echt sympathisch. Mach weiter so. Liebe Grüße von der Insel Lindau. Hä? Lindau? Insel? Wieso Insel? Wieso Insel? Aber falls du mich jetzt gerade erst entdeckt hast, dann herzlich willkommen im quasi Vollbier-Squad und viel Spaß beim Zuschauen. Es ist mir eine Ehre, Sie belustigen zu dürfen. Vergelt's Gott, das mit die Kuppel mein ich aber nicht ernst. Aber da ist ja nix passiert. Da ist ja noch nie was passiert. So, wenn jetzt da irgendeine fette Riesenspinne daherkommt, schalt ich aus und ich geh ins Bett. Okay? Abgesehen davon, ich bin Pro-Gamer, ich brauch keinen Loot. Sehr schön erkannt, Herr Werner Bauer. So, Entschuldigung, bin ins Wasser eingefallen. Da wollt ich nicht hin, du, da wollt ich nicht hin. Da wollt ich nicht hin, da an die Wand möcht ich hin. So, da hier. Oh, jawohl, das ist das. Das ist meine Lage. So, da springen wir ein wenig an der Spinne umeinander. So, mach ja keinen Scheiß. Ich schwör bei Gott, wenn da jetzt eine Riesenspinne irgendwo daherkommt als Riesengott, bin ich raus. Kinder, da bin ich raus. Was ist da los? Ah ja. Eine mit dem Zinken. So, da springen wir umeinander. Hallo, ich bin Pro-Gamer. Ich hab zwo Petzl Quark mit Schaufel dabei. Quark mit... Jonah, falls du mich hörst, ich glaube, ich bin auf dem Weg. Bei der Spinnenprüfung. Ich versuche, nach oben zu kommen. Spinnenprüfung, ja, ganz toll. Das hammer ganz gut hiekriegt. Das hammer ganz gut hiekriegt. Wer is überhaupt noch da? Is überhaupt noch wer da? Hallo? Chat? Was is los? Mit dem Chat eskalieren sehen. Mit Hashtag geile Scheißen. Herr Fanzl, a Preiß hätt ich gspimm. A Preiß hätt ich gspimm. Also wenn der Preißensepp kommt. Wie gesagt, es gibt nur e Sach, die noch schlimmer is wie Spinnen. Wie Preißen. Die zu blöd han zu alles. Und das sind Spinnen. In allen Formen und Farben. Jadeerz. Dieses wertvolle Mineral wird hauptsächlich unter Wasser in Erzadern gefunden. Wird für Geschäfte mit Händlern verwendet. Ich brauch keinen Händler, ich bin Pro-Gamer. Hallo? Is dir das klar? Nemm ma mit. Du, Schwammerl, nemm ma mit. Schwammerl hammer noch nie net steh lassen. Kannst ein Schwammerl net steh lassen, hallo? Ah, auf C druckt is ma schneller. Gott sei Dank, 30, wo sind wir da? Ah, jetzt sind wir da herum. Das heißt, wir müssen irgendwie rum. Hält an Felswänden. Werfen Sie mit E Ihre Hakenaxt. Seit wann hab ich a Hakenaxt? Seit wann hab ich a Hakenaxt? Werfen Sie mit E Ihre Hakenaxt, während Sie springen, um entfernte Felswände zu erreichen. Wieso? Aber wieso, da is nur a Gang. Wieso soll ich das tun? Magst du mal reinschauen, Mieze? Magst du mal reinschauen, Mieze? Was ist denn los mit dir? Oh, das schreckt mich ein wenig. Mrs. Vaping Hobbit! Mr. Vaping Hobbit, Mrs. Vaping Hobbit, Entschuldigung. Herzlich willkommen als neues Mitglied im Vollbier-Squad. Der Vollbier-Squad ist super toll. Dort trinkt man nur Vollbier. Okay, der war schlecht, tut mir leid. Aber herzlichen Dank für deine Vollbier-Squad-Mitgliedschaft. Ihr wisst, was das heißt, lieber Chat. Bitte einmal ein Habettritt, Mrs. Hobbit. Mrs. Vaping. Ich muss das einmal probieren. Oh, die Schnurren, Alter! Lieber zwei kleine Depp als zwei große Pfannen. Ja, aber so a Pfann, die man sich so über die Schulter werfen kann, is... So, müssen wir schwingen. Alter, müssen wir schwingen. Vergelt's Gott für deinen Zwickel, Alter. Schwing dei Ding nach Dingelfing. Ja, wir haben so Pro, Alter. Wir haben so Pro, Alter. Das ist wirklich unglaublich, unglaublich. Das war die große Spinnenprüfung, oder was? War das die große Spinnenprüfung? Ist das Prüfung, oh, Prüfung des Adlers. Was auch immer der Adler kann. Der Adler kann in der Regel fliegen. Oh. Unglaublich. Die Grafik, Alter. Fuck my life. Jonah, ich bin an der nächsten Prüfung, dem Adler. Ich denke, sie hat irgendwas mit dem Wind zu tun. Mein Kurs bleibt West. Gehe jetzt nach unten. Da ist ein unterirdischer Fluss. Also er ist unten durch einen unterirdischen Fluss und mir sind wir wo? Ah, da kommt, da siehst du, da kommen wir gleich auf. Da gehen wir gleich auf, da gehen wir gleich auf, ja. Was ist das da? Ah, da links um mich. Auf, wo müssen wir da überhaupt hin? Also schon auf dieses Gebilde, das wir da gerade gesehen haben, auf wahrscheinlich. Nehme ich an. Alles andere hätte keinen Sinn. Wir haben die Prüfung des Adlers, aber da kommen Schlangenköpfe aus der Wand. Okay. Oh, ein Was steht wohl am Ende dieser Prüfungen? Ja, ich mag's ehrlich gesagt gar nicht wissen. Was, die verborgenen, nochmal zuhören, nochmal zuhören. Was steht wohl am Ende dieser Prüfungen? Zuhören. Die verborgene Stadt, hoffe ich, aber was noch? Antworten. Ich erwarte, Antworten zu finden. Wir suchen immer nur die verlorene Stadt. Fähigkeitenpunkte heben wir uns auf. Die heben wir uns auf. Weiter geht's. Easy. Spring! Mieze, spring! Spring, Mieze, spring! Passt schon, vergelt's Gott für den Euro. Depp gibt's in alle möglichen Formen. Apfel, Birn, Pfannkuchen und Rosinen. Nach Jahrhunderten voller Stürme und Erdbeben. Warum hab ich das Gefühl, dass mich dieses Konstrukt jetzt ziemlich oft zernudeln wird? So, jetzt müssen wir mal schauen, was da alles los ist. Da kann man auf alle Fälle schon einmal was tun. Okay. Wo geht's überhaupt ansatzweise los? Da geht's los. Okay. Obi, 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 obi. Umi, umi, umi. Einfach einmal schauen, wo wir so hinkommen, ja? Einfach mal schauen. Ja, und jetzt? Oben, okay, okay, okay. So, runter. Wäre eine Leiter, wenn's richtig herum wär. Das wäre eine Leiter, wenn's richtig rum wär. Okay. Das is so cool gemacht. Das is so cool gemacht. Oberlandler! Das traditionelle Inka-Nudelholz. Ja, das is ein großes Nudelholz, Alter. Da hat der Spaß gleich ein Loch. Dann geht's da oben. Ah ja, da geht's oben. Okay, okay. Ah ja. Wir müssen weiter runter. Weiter runter. Jetzt müssen wir so sein. So sein. Man hat ja am Anfang den Schwierigkeitsgrad einstellen können. Und dann werden dir diese weißen Markierungen, wo du die einhalten kannst und so weiter, nicht angezeigt. Da muss ich vielleicht schon sagen, da kriegt vielleicht das Spiel dann gleich einen ganz anderen Schwierigkeitsgrad, wenn man es so spielt. Weiß ich nicht, ob ich da Lust drauf hätt. Das, glaub ich, tät den Stream ziemlich, ziemlich unterbrechen. Bin mir fast sicher, dass er das ziemlich unterbrechen tät. So, kann ich jetzt von da eine Schnur spannen? Die Frage ist, wo kann ich eine Schnur hinspannen? Das weiß ich nicht. Ah. Das hilft mir jetzt nicht wirklich weiter. Das hilft mir jetzt nicht wirklich, weil da komm ich da um. Kommt man da um? Da, wenn ich jetzt umspring, bin ich hin. Bin ich mir fast sicher. Da bin ich mir fast sicher. Kommt man da irgendwie um? Ich müsst da um, damit ich. Ah ja, da schaut's mir so aus, als könnt man. Da, diese weiße Markierung da an der Wand, die sagt mir, dass ich da hin kann. Ja? Dass ich da hinspringen kann und kann irgendwo umeinander graben. Ja? Was ist da jetzt? Haben wir schon da, haben wir schon da. Herr Pfanzl, könntest du mal 2 Euro donaten und in Birger sagen, dass wir ein Lied für ihn schreiben und spielen, Feuerwehr zur Feuerwehr, das soll ich ausrichten. Was? Was? Warum? Was? Jetzt bringt's bitte nicht andere Leute dazu, dass eure Nachrichten per Donation mir erzählen. Dann schaut's doch einfach einmal den Stream an. Wie war denn das? So, die Frage ist, kann ich mich. Bin ich mir jetzt nicht so hundertprozentig sicher, was ich da tun soll. Wenn ich da oben fall, bin ich hin. Und wenn ich da rechts um mich kannte. Das heißt, wir müssen. Nein, nicht runter, nicht auslassen, du Vollidiot! Du sollst die abseilen, nicht auslassen! Ich hab mich verdruckt, Verzeihung. Zero Deaths, das zählt nicht. Zählt nicht. So, haben wir eh wieder da. So, abseilen sollst du. Seilen! Und da um mich. Seh's doch. Seh's doch. Bin doch nicht blöd im Schädel. Ah, ein bissel laufen. So. Um mich, um mich. Einmal, zweimal. Zweimal. Zweimal um mich. Und spring. Jawohl. Haben wir schon da. Haben wir schon da. Haben wir schon da. So, jetzt befestigt man da ein Seil an dem Ding da drin und dann weiß ich nicht, was tut, aber wir werden es dann schon rausfinden. Sieht vielversprechend aus. Was ist jetzt da passiert? Beeindruckend. Okay, da fahrt jetzt eine Leiter unten rum, wo wir aufspringen können, also werden wir das schon tun müssen. Auf mit dem. Oh, da kann ich das Zeug aber schubsen. Ja, super. Die Frage ist, wo ich dann hin muss. Ah ja, versteh schon, versteh schon, versteh schon, versteh schon. Kommt der Nudelwolker! Auf mit dir! Larry! Ja, sauber, sag ich. Na nee, was? Warum? Warum verstellt sich das jetzt? Ach, wenn das Ding vorbeifährt. Ah ja, ich versteh schon. Auf mit dir. Auf mit. Was passiert, wenn? Vergesst wieder 5. Servus, Birger, letzten Freitag hat der Preißdepp bei uns in der Geht noch nicht. Bei uns in der Abatewürscht vergessen. Hashtag Kruzifix, Hashtag die sich die Lippen leckendes Gesicht, Einhorngesicht. Einhorngesicht? Ja, weiß ich nicht, dann gibst du mir mal sauber eine Umdreh. Du, alles andere ist völlig zwecklos. Wird jetzt das da eigentlich auch umgeschaltet oder muss ich da nochmal irgendwas machen, weil das Ding da dreht sich irgendwie nicht, so wie ich das da sehe. Ja gut, gehen wir mal nach rechts weiter. Gehen wir mal nach rechts weiter. Da werden wir noch irgendwas einschalten müssen, vermutlich. Vergelt's Gott für den Fünfer an dieser Stelle. Okay, okay, okay. Alter. Mehr Segel. Mehr Segel. Versteh schon, aber wo kern die befestigt? Erst einmal da. Dann einmal da mal. Dann geht ein, nein, da geht noch kein Leiter rauf. Okay. Das, da waren wir noch nicht, glaub ich. Ummi. Eihalten. Wunderbar. Lari, du bist a sehr eine flinke Matz. Das Spiel ist richtig gut. Da kannst du mir erzählen, was du willst, das Spiel ist richtig cool. Oh, aufpassen, da kommt der Nudelboiger. Nudelboiger, Nudelboiger durch. So, schnell grad. Oh, da kommt der Nudelboiger. Nochmal weg. Vom Nudelboiger lassen wir uns nicht zerwergeln. Den erst nicht. So, jetzt aber. Los geht's. Lari, schneller. Komm, schneller, ja. Wunderbar. Das war knapp. Das war knapp, das stimmt. Das hast du gut erkannt in deinem jugendlichen Leichtsinn. So, warum ist jetzt da so ein Seil wunden? Das weiß kein Mensch. Wahrscheinlich müssen wir erst einmal diesen hier machen. Erst einmal diesen hier. Erst einmal auseinanderbrechen. Dann. Was genau ist jetzt passiert? Was ist das da? Und ich muss mal anziehen. Oh ja, das könnte klappen, das stimmt. Verdammt, der Hebel kann die Tür nicht mehr halten. Der Hebel kann die Tür nicht mehr halten, das heißt, wir müssen das schneller machen. Ich bin mir nicht sicher, aber probieren wir's einfach mal ein wenig schneller. So, schneller. Verdammt, das funktioniert nicht. Jetzt hab ich. Okay. Hab ich mich da jetzt wieder gekonnt ausgesperrt. Okay. Das haben wir gut gemacht, Birger. Achtung, da kommt ein Nudelboiger, müssen wir halt noch mehr außen runter. Ja, das muss schon irgendwie gehen. Muss schon irgendwie gehen, das werden wir schon rausfinden. So, los geht's. Los geht's. Schneller, schneller, Mizi, schneller, Mizi. So, gibt's da herum vielleicht irgendwas, wo man sich festhalten kann oder so? Ne? So vielleicht? Ja, ich weiß nicht, dann weiß ich aber auch nicht, was wir dann da sehen. Dann weiß ich leider auch nicht, was wir da sehen. Der Scheibi hat's auf ganz schwer durch. Ja, ist jetzt nicht so, dass ich's wahrscheinlich auf ganz schwer nicht schaffen tät, aber dann tät ich noch öfter sterben, weil ich bin die ganze Zeit abgelenkt in dem Stream, ja? Ich hab mich schon gewundert. Aber der Birger, wann kommt wieder Sekiro? Vielleicht am Freitag. Vielleicht. Ich kann's noch nicht versprechen. Vergelt's Gott, vergelt's Gott, vergelt's Gott. Habe die Ehre, RRT Birger, wann kommt wieder Sekiro? Merci für den Zehner. Wenn, dann am Freitag, weil's zufällig Core Gaming ist. So, ich hab immer noch nicht so ganz, ich weiß nicht so ganz, ich weiß nicht so ganz. Herr Laschtowitz, der muss ins Bett. Ich wünsche dir eine gute Nacht, vergelt's Gott fürs Vorbeischauen, Alter. So. Abseilen und schwing dei Dingelding. Ich muss mein Schwingeldingel, Dingel. Ach, da ist noch ein Pfosten. Schau hin, Birger, du musst einmal rundum schauen. Du musst einmal rundum schauen, Birger. Der Lechner, vergelt's Gott für den Zückel. Servus, Birger, bin gerade erst gekommen. Schöner Gruß aus dem Berchtesgadener Land. Dann sag ich, vergelt's Gott für deinen Zückel und Special Greets aus Landau. So, jetzt ist die Frage von da aus. Ah, wir probieren mal was, probieren wir was. Pass Obacht, pass Obacht. Jetzt ziehen wir das Ding da viere. Das ziehen wir jetzt da viere. Dann laufen wir da hinten und dann machen wir fest. Ja, schneller, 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 Lari, du musst mir jetzt schneller, schneller, schneller. So, lala. Das hält. Das hält. Das hält, wie verdammte. Da. Da, was da? Gut, jetzt da. Dreht sich die Leiter. Ist da nicht Russisch für ja? Haben wir Russen da? Was heißt da? Was heißt da? Auf Russisch ja? Wo geht's denn da hin? Das möcht ich gern wissen, wo's da hingeht. Aha, da haben wir was gefunden, schau her. Eine Abschrift und jetzt haben wir bei 100 Prozent da. Ein Sprichwort, bildliche Darstellung eines Sprichworts. Aha. Top. Versteckt kein gutes Essen vor Gästen, sonst verwandelt es sich in Würmer. Das ist also der Mam-Dialekt. Versteckt kein gutes Essen vor Gästen, sonst verwandelt es sich in Würmer. Das ist eigentlich für Gott nicht mal so ein dummes Sprichwort, wenn man mal so kurz drüber nachdenkt, was das eigentlich zum Bedeuten hat. Mams haben schon immer alles gewusst. Aufklettern! Was? Ah. Was ist denn jetzt? Ah, ich brauche einen anderen Weg nach oben. Wieso? Wo? Was, ich hab überhaupt nix da jetzt. Okay, erst einmal rundum luren. Regel Nummer 1, rundum luren. Okay? Ja, da hinten schaut's mir an, als könnt ma da irgendwie, nein, da waren wir, hä? Vielleicht kann ich die Maschine erklettern. Ja, nö, kannst du nicht. Ja, nö, kann sie nicht. So. Ich war doch weit. Ich war doch meilenweit weg, Alter. Was ist denn das? Was ist denn das? Da bleiben wir jetzt erst einmal hängen, da bleiben wir jetzt erst einmal hängen. Okay, links geht's weiter, mein ich. Mit links, mein ich, geht's weiter. Ja, das ist gut, das ist gut. Links ist gut, links ist gut. Okay. Ah ja, da, mein ich, haben wir schon was gefunden. Da, mein ich, haben wir schon was gefunden. Jetzt mir gern. Alles klar. Herr Senfger, vergesst nicht, Zwickel. Da drehst du eine um und schon kommt der Takeshi. Takeshis Castle war schon verdammt geil. Und weil, wer hat vorher grad wieder gefragt, wann Sekiro wieder kommt? Ich bin eigentlich am Überlegen, ob wir am Freitag mal wieder einen Bledschmatz machen. Also einfach nur unterhalten, einfach nur da, weiß ich nicht, vielleicht auch irgendwann einmal Videos anschauen. Und keine Ahnung, uns einfach mal unterhalten wieder mal 2 Stunden. Was genau ist jetzt das da? Ich muss weiterklettern. Ja, Lari, das ist mir schon klar, dass du weiter kraxeln musst, aber wo und wie, ist die Frage. Geht's da nicht weiter, oder was? Da hinten drin müssen wir. Aber wie kommen wir da hinten drin? Da rauf müssen wir. Ja, ich hab's schon gesehen, mein ich. Ich hab's schon gesehen, mein ich. Geduld, junge Padawane. Ist die Mehrzahl von Padawan Padawane oder Padawans? Das weiß ich nicht. Ist jetzt das Teil einfach durch mich durchgefahren und es hat mich nicht interessiert, hab ich das jetzt richtig gesehen? Okay, das nehm ich dann so hin. Das nehmen wir dann also. Sag ich, alles klar. Heilen wir uns einmal schnell. Heilen müssen wir uns nicht. Jetzt mein ich, haben wir ganz oben, hä? Jetzt mein ich, haben wir ganz oben. Ah, da hinten geht's weiter schon. Hurakan, von Auge zu Auge in einem Tempel zu deinen Ehren. Hätt schon gemeint, ich fall runter, gell? Ich sag's dir, wie's ist. Also jetzt ein bisschen runter. Müssen wir jetzt ein bisschen runter, oder wie sehen das da? Da müssen wir um. Da müssen wir irgendwie um, aber die Frage ist, wie. Keinen blassen Dunst, Freunde. Wahrscheinlich müssen wir weiter runter. Ha! Abseilen müssen wir uns natürlich. Weißt, ich hab jetzt, glaub ich, schon zum fünften Mal verwechselt, abseilen und loslassen. Aber sagt's es keinem. Das zählt übrigens nicht. Zero deaths. So, so. Vorsichtig. Vorsichtig. Vorsicht ist die Mutter der Porzellankiste. Das stimmt. Scheiße! Was tust denn? Was tust denn? Lauf und spring! Ja, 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 ja! Lauf, spring! Lauf und spring! Jonah, ich hab die Adlerprüfung erledigt. Die verborgene Stadt kann nicht mehr weit sein. Alle haben wir die Adlerprüfung erledigt. Hallo? Ich bin kein Pro-Gamer, ich bin ein Adler. Oh, da liegt schon wieder Goldbarren am Boden. Was liegt da hinten? Dreckige Fetzen, alles klar. Oh, da haben wir was gefunden. Schau hier, schau hier, schau hier. Herr Behrens, Zweiser Gamsblut. Birger, warum redst du eigentlich nicht so wie der Aiwanger? Wer zum Henker ist der Aiwanger? Weiß ich nicht, wer redt denn der Aiwanger? Wie redt denn der Aiwanger? Ich weiß net. Ihr müsst mir schon sagen, wer der Aiwanger is. Weißt du, das war jetzt für den Blädschmatz perfekter Zeitpunkt, da mer mal nachschauen, wer der Aiwanger is. Aiwanger! Oh, da liegt Schwammerl. Schwammerl haben wir schon mitgenommen. So. Weiter geht's. Durch die Höhlen. Ich möchte wieder mal darauf hinweisen, dass ich noch nie so krass realistisch aussehenden Wandbewuchs in Höhlen gesehen hab, ja? Das alles, schaut mal, das schaut so echt aus, dass ich den Schlaganfall krieg. Naja. Oh, Köpper! Da machst du mal einen Köpper rein! So. Saubern Köpper. So. Das is gut für uns. Saubern Köpper, und da geht's weiter. Da geht's weiter. Da uff müssen wir. Okay. Dafür habe ich nicht genug Platz. Was is denn da unten schon wieder los? Was is denn da unten schon wieder los? Kann man sich da hinten einhalten? Springen wir mal, oder? Springen wir mal. Springst du mal, Larry? Knädelfriedhof. Mehr geiler Sturzflug als Pro Gamer, ja. So ein geiler, ich bin kein Pro-Gamer, ich bin ein Stuka-Kampfbomber. Mister M, vergelt's Gott für den Euro, der Mister Apfelsaft. Wer der Aiwanger is, der Mister Apfelsaft. Was? Ich weiß net. Ich bin heit net so ganz auf der Höh, Leit. Ich kann euch heit net so ganz folgen. Jo, ja. Nein, net runnerfallen. Meine Güte, meine Güte. Kann man da uff? Uff möcht ich! Komm ich net uff. Gut, dann komm ich net uff. Dann, was, ja, was, ja, Kruzifix, aber was denn dann? Was denn dann? Hallo, wo geht's denn weiter? Wo geht's denn da weiter? Ach so, und auf das Holzgestell kannst du net uffkraxeln, da wo die Sporen quasi schon da sind. Ja, gut. Jawohl, ja, dann haben wir sie eine Akrobaten-Bitches, das ganz aus is. So, für was wird's jetzt aber dann das Zeug da links geben? Weiß ich net. Is mir a Banane. Wir müssen weiter in die Höhle vordringen. Wir haben noch eine Prüfung vor uns. Die Frage is, was ist das für eine Prüfung? Freunde der Sonne, was ist das für eine Prüfung? Es war die Spinne haben wir jetzt gemacht, die Adlerprüfung haben wir gemacht, die war schon einigermaßen anspruchsvoll und hat cool ausgeschaut und war cool durchdacht. Was kommt jetzt? Jonah? Vogel! Von hier oben ist unglaublich. Die verborgene Stadt muss hier irgendwo sein. Lara, ich hab's geschafft. Ich betrete eine Höhle. Jonah? Verdammt. Vogel! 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 Herr Oberlandler, zum Bart sag ich zukünftig auch bloß noch Randbewuchs. Der Randbewuchs ist wichtig. So. Oh, der Vogel da draußen hat eine Feder da herin droppt. Hä? Netter Vogel. Net guter Vogel. So. Alles voll. Ich kann nicht mehr tragen. Zuhören, was verzählt. Zuhören. Ha! Sie verzählt überhaupt nix. Schöner Cliffhanger. Wunderschön. Wunderschöner geht's fast gar net. Wir haben die Aufgabe der Spinne erledigt. Wir haben die Aufgabe des Adlers erledigt. Und was die dritte Aufgabe ist, wenn's überhaupt eine dritte Aufgabe gibt, weißt, wann wir das außerfinden? Nächsten Montag um 8. Meine lieben Burm und Dirndl, meine lieben Mitglieder, meine lieben Leit, die auf den Like-Button gedrückt haben, meine lieben Zuschauer, meine lieben Mods, meine lieben überhaupt und sowieso, an alle Donator, an alle, die zuschauen, an alle, die's immer weiter sagen, an alle, die immer dabei sind. Vielen, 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 vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Es war mir eine Freude. Tomb Raider ist richtig gut, mir gefällt's richtig, richtig, richtig gut. Warum der Chat auf der Seite heit an sich einen Schlaganfall hat, das weiß ich nicht. Es passen maximal vier Chatnachrichten rein, das werde ich mir bis zum nächsten Mal anschauen. Ich schau nach, dass ich am Freitag komm. Ich mag am Freitag aber nix versprechen, aber das habt's mittlerweile jetzt eh schon gespannt, alle miteinander. Hoffe ich einmal, dass die sichern Streams sind montags und mittwochs um 8 auf die Nacht. Ich freu mich auf Montag, da haben wir sicher wieder da, wieder mit Tomb Raider. Am Freitag, wenn ich da bin, Wenn ich Zeit hab und Lust hab vor allem aa. Weiß ich noch net, entweder auf Nacht Sekiro, Nachmittag vielleicht mal wieder en Blädschmatz, 1, 2 Stund. Der schot mit Sicherheit aa mal wieder net. Mal so e bissel auslassen, was ich in Zukunft so vorhab noch, ja. Ich überleg die ganze Zeit über eine Sommerpause, aber irgendwie mag ich net, weil's mir Spaß macht, was mir da tun. Ich bin mir net sicher, ob ihr über den Sommer da so Bock drauf habt. Is ja gut, Leit, der Stream is jetzt vorbei. Herr Oberlandler, vergelt's Gott für deine anderen 80 Donations, genau. Also, Herr Meister, was schreibt er da? Merci für den Abend, da gibt's überhaupt nichts zu danken. Niemand von euch braucht sich bei mir bedanken. Nie, also wirklich niemand, ja. Laura, vergelt's Gott, Larry is gut angekommen in Dingolfing, soll ich ausrichten. Dann sagst du mal Dingolfing en schönen Gruß und vergelt's Gott für dein Zwickel 29. Grüße an den Rest, ich glaub, Laura und Andrea heißt ihr zwei. Jetzt weiß ich's wieder. Und e Donation hab ich jetzt nicht lesen können, das werden wir aber noch nachholen, weil mittlerweile hab ich nebenbei tatsächlich. Der Lechner! Lechner! Vergelt's Gott für den Fünfer. War das der Fünfer da an der Seite? Das hab ich jetzt aber, normalerweise müsst ich da deine Nachricht vorlesen. Oder die Donation wird noch alerted. Falls net, das tut mir sehr, sehr, sehr leid. Herr Lechner, vergelt's Gott für den Fünfer, das Spiel is wirklich gut, das freut mich unbandig. Ich glaub, mir werden aa die alten Teile nochmal spielen. Also Rise of the Tomb Raider und ganz, wie heißt denn der erste Teil eigentlich? Also der erste Teil vom Remake, der heißt einfach nur Tomb Raider, oder? Was war das jetzt wieder? Der Herr Pfanzl, vergelt's Gott für den Euro. Vogel! Der Vogel is wirklich wichtig. Ja. Keine Ahnung, da weiß ich aa net mehr, weiß ich net, was ich mehr sagen soll, außer merci fürs Zuschauen. Für alle, die den Stream nochmal anschauen wollen oder ganz nochmal anschauen wollen, weil sie net alles gesehen haben. Alle meine Streams findet ihr in meinem Kanal in einer extra Playlist. Die heißt „Vergangene Livestreams“. Einfach in meinen Kanal reingehen, die dritte Zeile unten han alle vergangenen Livestreams drin. Und wenn wir mit dem Spiel fertig sind, gibt's eine ganze Playlist von dem Spiel mit alle Streams drin und der Zusammenfassung drin und so weiter. Wie in der Vergangenheit zum Beispiel mit Dead Space, Visage, Resident Evil und so weiter. Bis zum nächsten Mal. Bitte die Stühle hochstellen. Die Putzkolonne wird noch mit dem Dampfstrahler nachreinigen. Hashtag geile Community. Merci Max für den Euro. Merci natürlich an euch auch alle, die Moderatoren, die jedes Mal dabei sind und den Chat sauber halten, weißt du, wie es ist. Naja. So. Was soll ich jetzt da sagen? Schleicht euch ins Bett. Vielen Dank für den schönen Abend. Weißt, das belustigt mich ja auch, so ist's net. Also ich hab ja da auch Spaß an der Sach. Und das ist ja das Allerwichtigste. Ja? Also nicht, dass ich Spaß hab, sondern dass, wenn ich Spaß hab, habt's offensichtlich auch ihr Spaß. Ja? Nicht, wie es bei Dead Space zum Beispiel war. Ja? In die letzten zwei Sessions, da ich jetzt einmal sagen, vor allem in der letzten, wo es mich dann schon langsam genervt hat, weil 12 Stunden dasselbe, da kriegst du halt einen Vogel. Und deswegen werden wir abwechselnd auch nicht jetzt nur noch Tomb Raider spielen, bis wir durch sind, sondern irgendwann einmal zwischendrin einmal nochmal Soma ausprobieren. Das wollte ich eigentlich heute schon machen, aber wurscht. Ich hab mehr Bock auf Tomb Raider grad. Und mir einfach irgendwelche Spiele aussuchen, das werden wir dann schon rausfinden, was Spaß macht und was nicht. So, und jetzt schleicht euch verdammt nochmal ins Bett. Vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Wie allweil, gute Nacht. Habe Dritt und habe Dritteli und habe die Ehre und bis spätestens nächsten Montag um 8. Sagt es weiter. Habe die Ehre. Ja, ich möchte bitte auf Stream stoppen drücken. Ja.